So, bin gespannt, ob da alles abgehackt oder net. Jetzt bin ich selber gespannt. Da muss ich mir jetzt selber schnell zuschauen. Da muss ich mir jetzt erst, bevor mir überhaupt irgendwas sagen, das dauert schon mal ewig, bis der Stream auf alle Fälle losgeht. Ja, wo? Bei mir is 20, ja, bei mir auch. Heißt das jetzt, ich muss, so, wie viele Sekunden haben wir hinten dran? Okay, 20. Ja, wo? Bei mir is 20, ja, bei mir auch. Ah! Was hab ich da? So, wie viele Sekunden haben wir hinten dran? Jetzt, Moment einmal. Also ich hab keine Auswahl, dass ich auf 1440 Pixel Auflösung stellen kann. Das is ein wenig seltsam. Wir streamen aber mit 24.000 Mbit. Hab nur 1080p. Hat irgendjemand mehr? Also, der Chat da, der hängt da Ewigkeiten nach, aber das is jetzt net so tragisch. Dragon Cry! Jetzt geht's weiter mit der Alien-Zunge im Rangel! Mit dem zweiten Maul. Ob das zweite Maul von Aliens auch ein Bläschel hat? So, ich muss jetzt erst mal Habe die Ehre sagen. Habe! Ich bin's, 1 Birger an einem zauberhaften Mickelabend, 20 Uhr. Na! What? Sie san Megastream Dubinewitz. Fott an. AF an Motorradl vorbei, hab glei in mei Garage geschaut. Is nur ankettet, du. Der is ultra böse, Austrian! Das is rassistisch! Ja, Austrian. Merci dir, Schluss. Nein, wir flippen halt nicht nochmal so aus wie am fucking Montag, Alter. Herr Austrian, merci dir. Küsschen aufs Nüsschen. So. Timmy Boy, grüß zu dir daheim. Sehr schön. Jetzt passt, Obacht. Also alle schreiben irgendwie 1080p, 60 FPS. Dann stimmt irgendwas nicht. Ich hab definitiv eingestellt, dass da eine Übertragung in 1400 Pixel Dingsbums stattfindet. Gut, dann haben wir einen Full HD. Aber jetzt pass auf. Basisleinwandauflösung, 1440, skalierte Ausgabenauflösung. Die ist deaktiviert, die ist auch, beziehungsweise auch auf 1440. Ausgabe, die ist nicht umskaliert. Wieso kriegt das bloß 1080p? Das macht überhaupt keinen Sinn. Oh, das heißt, das macht überhaupt keinen Sinn. Hat da irgendjemand eine Idee, an was das liegen könnt? Weiß man nicht, gell? Weiß man nicht. Schade. Ja gut, dann haben wir heute einen 24.000 Mbit Stream auf 1080p. Das heißt allerdings auch, die Qualität muss besser sein. Ist das der Fall? Ich weiß es eben nicht. Also für mich, der Text schaut absolut gestochen scharf aus. Das Hintergrundbild und die Animationen schauen absolut gestochen scharf aus, da fehlt sich überhaupt nichts. Also ich glaub schon, dass das besser ausschaut. Henker Chief, merci für den Resub, 53 Monate, gehört da gleich mal eine saubere Umdrehung geben, du Huren! Merci dir und Tobi ebenfalls. 1080, du geiler Hund. Das ist schon eine Zeit her, Alter, aber merci dir für den Resub. John! Warhammer-Figuren bemalen und Birger schauen. Heiler Abend. Das soll wahrscheinlich geiler stehen, aber heiler passt auch. Was bemselst denn grad an? Ist da die Frage. Ab in den normalen Chat, so schaut's aus. Heute, Birger, ist fucking schöner Stream. Rundinger Held, merci dir, Löwensepp, as always. Scheiß euch nicht an, ich hab 720 Pixel, 60 FPS, lol. Bitrate, oh, der Sprengi hat die Daten für Nerds aktiviert. Bitrate ist laut YouTube bei 12.000 kbps. Dann stimmt doch da aber irgendwas hinten und vorne überhaupt nicht. Es ist doch alles gelungen. Stimmen meine, weiß ich nicht. Update-Kanal, stabil, bla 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 bla. Da kann man nicht sagen, ich hab alles auf 1440. Weiß ich nicht. Auflösungen stimmen überein, keine Herunterskalierung nötig. Ja, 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 ja. Ja. Tja. Weiß ich jetzt auch nicht, was ich da sagen soll. Die neue Leviathan-Box ist dran, neue Edition ist da und geiler war gemeint. Die hab ich noch nicht mal angeschaut, was da drin ist. Ich geb's zu, ich weiß nicht einmal, was drin ist. Hast du schon OBS Premium für 1440p und mehr als 12 Mbit? Das darf mich nicht wundern. Smikey! Der Chef, bin leider am Electric Love bei uns in Salzburg. Oh mein Gott, das muss unfassbar schlimm sein. Darum kann ich leider dein Stream. Was? Der Chef, bin leider am Electric Love bei uns in Salzburg, darum kui leider dein Stream net schauen, over du host 10 Euro, du gleier Typ und gut. Du gleier Typ. Keiner kann geil schreiben heit. Was ist denn da los? Mister Smikey, 10er ist 2, Bussi aufs Nussi. Simon, merci für den Resub. So schaut's aus. Habe die Ehre zurück. Der Birger, es schafft, es gelangt. Das is, ja, ich weiß jetzt aa net, an was das liegt. Is doch, ja, im Grunde is's wurscht, aber ich hätt halt schon gern, wenn ich alles einstell und herricht, a 1440er Auflösung. Sag ich dir, wie's is. Jetzt wart einmal, jetzt muss ich mal schnell ins YouTube Stream Dashboard reinschauen, ob man da vielleicht irgendwas einstellen kann, ob da irgendwas fuck geht. Wart einmal. Let me have a look. Wer war das wieder? Der Metzinator, bin aa wieder da. Zeit is geworden. Alter, 63 Monate, die gehört aa. Weiß ich net, einmal sauber die Blutgrätsche geben. Der scheiß Stream, nein, das is nicht. Das is nicht. Wart, da muss ich nochmal schnell schauen, muss ich mal zurückschauen. So, jetzt halt. Jetzt pass Obacht. Hanuta! 4 Monate is schon her, dass ich quasi fast den ganzen Kanal nachgeschaut hab. Als Neuling. Alter, in 4 Monaten mein ganzen Kanal, das is zeittechnisch überhaupt nicht möglich. Wir haben da Tausende, Hunderte, ja, Tausende sind's, glaub ich, noch nicht, aber über 1000 Stunden Stream haben's locker. Locker. Egal, Hanuta, merci für deinen Resub. Warum gibt es in Afrika keinen Müller-Milchreis? Der ist nur für den kleinen Hunger. Sprengi, du meinst Connection Speed, die steht bei mir auf 16.000. Da steht überall was anderes. Also ich jetzt warte mal, ja, da, YouTube blendet mir gerade ein, jetzt wäre ein guter Zeitpunkt, Anzeigen einzufügen. Ja, der ist komischerweise bei YouTube irgendwie immer. Jetzt pass einmal, Obacht. Vorschlag: Die aktuelle Bitrate des Streams von 24.000 kbps liegt über dem empfohlenen Bitrate. Wir empfehlen die Verwendung einer Stream-Bitrate von 4500! Du kannst mir den, was? Du kannst mir den Maul halten, wie war denn das? Analysen. Na, da seh ich nicht recht viel. Jetzt, warte mal. Leute, Dankeschön. Bussi auf das Nussi hinein. Streamzustand. Nö. Also keine Ahnung. Da, du, die Scheißmeldung weg, die braucht kein Mensch. Also keine Ahnung. Ja, also mit 4500 Preis, ja, mit einer 1440er Auflösung. Keine Ahnung. Ja, eventuell muss ich mir da nochmal ein Video anschauen und dann sehen wir schon. Tobi, merci für den Resub. Servus, Birger, altes Haus. Servus, Tobi. Das ist Tröte. Tröte to your face. So schaut's aus. Schalt 56K Modem ein. Ton-Bild ist versetzt. Nicht full Nissi, aber. Das muss ich mir selber jetzt mal schnell anschauen. Cinemorph! Heit is dei Spiel dran. Heit hau ich dein Arsch aus! Das! Nix da gibt's. So, jetzt pass auf, jetzt muss ich mir selber schnell zuschauen. Heit hau ich dein Arsch aus! Also bei mir fehlt absolut überhaupt nix. Ja, das ist komisch. Das ist komisch. Eventuell muss man da für den Stream noch irgendwas Spezielles einstellen oder so. Auf YouTube selber. Ich glaube nicht, dass in OBS irgendwas fehlt. Aber nichtsdestotrotz, die allgemeine Bildqualität heit soll ja heit massivst gut sein. Heit haben wir ein dunkles Spiel vor uns, nämlich Aliens Dark Descent. Das haben wir die letzten 2 Wochen schon gespielt. Hat sich für mich zumindest herausgestellt als eine absolute Gameplay-Perle, mit der ich überhaupt nicht gerechnet hab. Da werden wir heit weitermachen. Jetzt ein bisschen neue Ohrwascheln. Und gleich nochmal. So, nix versetzt. Dere miteinander, dere Chef, Grüße aus dem LKW, Mister Marvel Maniac, ebenfalls zurück. Grüße in den LKW, Connection Speed nach dem Refresh auf 24 Mbit. Also mir zeigt's definitiv auch bei mir im Stream-Dashboard an, dass ich mit 24.300 KB in der Sekunde stream, also das haut alles hin. Aber die Auflösung frisst er nicht. Warum auch immer. Keine Ahnung. Ich hab eigentlich alles umgestellt, alle Szenen umbaut. Keine Ahnung. Ja. But, Chat is halt gescheit hinten. Das is jetzt was, was wir gleich einmal noch schnell testen. Sepp, Kruzifix, ich muss schmatzen jetzt! Auf jeden Fall bist gestochen scharf, so wie's gehört. Nice! Nice! Ich hab auch mei, das Einzige, was mich ein bisschen aufregt, ist, die Webcam, die kriselt natürlich ein bisschen, die hat ein leichtes Grundrauschen. Ich mein, das ist noch immer nur eine Webcam, es ist zwar eine richtig gute, aber ohne Licht kann die gar nix. Licht hab ich Gott sei Dank genug. Die hab ich auch auf 4K umgestellt und dann einfach runterskaliert. Das heißt, ich darf halt eigentlich auch etwas schärfer sein als normal. Da, ja, ich seh meinen eigenen Pickel da jetzt neben der Nase. Sehr gut, sehr gut. Und dass ich noch mehr schwitz als normal schon. Schluss jetzt! Lucky Sepp, der immer noch einfach gute Alien-Zerbümmlung und später Nachschau-Squad. Du bist immer im Nachschau-Squad. Ich weiß schon, ich les alle deine Kommentare. Meeting in die Kommentare zum Kanal pushen für den Algorithmus. Hab ich gehört. Hast du richtig gehört. Herr Loki, ich wünsche viel Spaß im Nachhinein. Zukunfts-Loki ebenfalls. So, also, jetzt pass auf, jetzt weiß ich wieder nicht mehr, was ich sagen wollte. Und was ist, ah, genau. Chat-Delay testen. Ich zähl jetzt von drei runter. Und dann druckt ihr an Einser in Chat. Okay? Bei null. Achtung, Chat öffnen, an Einser eintippen und wenn ich runterzählt hab, dann Enter drücken, okay? Geb eich noch e paar Sekunden. So. Wer jetzt noch ko Einser drin hat, do is eh wurscht. Achtung. Drei, zwei, eins, Enter. Der Colin, der Philipp, der Staudi haben's, also entweder is das, so kann man's net messen. Bin mir net ganz sicher, e paar haben getrollt, aber der große Schwung is so, jetzt müssen wir nochmal mache. Müssen wir nochmal mache. Achtung, bitte halten Sie sich, dass der Chat net mitkommt, is mir klar, aber den Chat, den ich hier lese, der is wichtig. Und der is ziemlich, wie soll ich sagen, der is ziemlich on point. Jetzt pass auf. Achtung! Selbiges nochmal. Diesmal aber mit en Haufe Zworer. Drei Zworer bei, Achtung! In den Chat. Drei, zwei, eins, los! Alter, da han e paar dabei, die han, Alter, da is fast überhaupt ko Delay. Da redt ma von e paar Sekunden. 5. Dann kommt bei mir da, also im nativen YouTube-Chat, den auch ihr habts als Original-Chat neben dem Video, dauert's 5 Sekunden höchstens, wenn überhaupt, dann fangen die ersten an. Aber er da kommt halt net ganz nach, das is auch klar, der geht auch über Streamlabs und hängt halt oft. Das haben wir auch schon e paar Mal gehabt. Jetzt hängt er wieder komplett und jetzt macht's dann gleich wieder pfff. Ja, gut. Also mit normaler Latenz kann man's schon mache. Jetzt muss ich bloß noch rauskriegen, wie man die 1440 Pixel Auflösung da hiestreamt, dann war's geil. Ich hab heit nämlich mitgekriegt, dass über, ich glaub, 18 bis 20 Prozent von euch schauen am Fernseh. Und da is halt die Wahrscheinlichkeit doch sehr hoch, dass man en 2K, wenn net sogar en 4K-Fernseh daheim hat. Und wer die Option, mich kostet's ja nix mehr. E bissel Internetleistung, ja, aber die brauchen wir während dem Stream sowieso net. En Upload zumindest. Außer mir streamen Online-Games. Das war natürlich, aber dann hab ich immer noch 20 Mbit fast oder 15 Mbit zur Verfügung, wenn das losgeht. Ich hab e 40er Leitung übrigens. Timmy Boy! Zwei! Hat e bissel gedauert. Merci für deinen Euro. Ich hab en 4K-Beamer. Ja, ich hab keinen 4K-Monitor, da bringt es natürlich nichts dann. Aber den Rest bringt's. Herr Meier! Der benannt, meine Frau, die Franziska, is auch am Start, auf en geilen Stream und wenn sie es gleich sieht, haut sie mich safe. Franzi, hau ihm aufs Maul. Und währenddessen schreibst, Franziska! Der Herr Winkler schreibt, en 40er Upload, ja. Hab ich heit mehrfach Speedtests über den Tag verteilt immer wieder mal gemacht. Der is immer, also net einmal unter 40 und meistens so zwischen 41 und 42. Mehr geht net. So, Kinder, wie schauen wir aus? Es is 12 nach, was is mit mir jetzt dran? Wir fangen jetzt einfach an. Es is halt leider Gottes der YouTube-Livestream hat das so an sich, da kann man mittendrin sowieso nix ändern. Darum drauf geschissen, dei fette Mam hat gesagt, jetzt fang an, dann fangen wir an. So, wo Alien? Da Alien. Starte das verdammte Spiel, rauchen wir noch mal ein in unseren Deppenschädel. Ein herzliches Dankeschön an die Donations, ein herzliches Dankeschön an die Resubs und jetzt halt eure Fotzen, wir spielen jetzt Alien. Alert Sounds sind jetzt aus. Köstlich, was is denn das da schon wieder? Das steht da über mein Ding da rein, gell? Das is natürlich nichts, das is natürlich nichts. Ich bin e bissel weit im Beutel, stell ich grad fest. Ja, wie gesagt, ich hab alles e bissel neu, alles neu. Bin ich da? Is das okay so? Bin ich scharf? Denke schon, ich bin immer scharf. Am liebsten tät ich mich selber angreien. Das schaut doch gut aus. Schaut das stabil aus? Ich glaub schon. So, servus, grüß Gott beieinander. Ich glaub, so scharf war ich da links unten im Eck noch nie. Bin mir net sicher. Is das der Fleck auf meinem Monitor oder is der Fleck auf mir? Weiß ich net. Is das der Fleck? Seh ich net. Keine Ahnung. Is mir wurscht. Friends of the Sun, wir müssen mal weitermachen. Schau mal, wir müssen sowieso erst einmal durch unsere Marines durchschauen, weil die schon wieder alle im Arsch sind. So schaut's aus. Gehen wir weiter, los geht's. PDA-Föchschen! Was heißt denn PDA-Föchschen? Grau is scharf! Grau is, Schwanz is das neie Schwanz! Was? Der René hat gleich alles richtig gemacht, das stimmt. René! René! Was soll ich machen? Was ist denn da wieder, Herr Köth? Merci dir. Ja, Birger, Zeit, eine Runde geile Zerpimmelung zu veranstalten. Das ist absolut richtig. Zamtzipfelung ist das neie Zerpimmelung übrigens. Geiler Wichser, friss und stirb, Franziska. Die haben wir wirklich schon lange nicht mehr gehabt. Die haben wir wirklich schon so lange nicht mehr gehabt, dass mir nicht mehr auf den Sack geht. Herr Köth, merci dir. Staudi, merci für den Resub. Was hat Alien mit Amerika gemeinsam? Wenn's schwarz ist, wird drauf geschossen. Das hast du gesagt, nicht ich. Ich hab's bloß laut vorgelesen. So, also, jetzt passt so, wacht. Wo san mir steh blieben? Jetzt schauen mir erst mal in die Kaserne hinein. Wer jetzt das Spiel die letzten 2 Wochen nicht mitgekriegt hat, es ist natürlich jetzt ein bissel viel aufzuholen, wie diese ganzen Mechaniken funktionieren. Und mir haben auch 4 Stunden gebraucht, bis mir die kompletten Mechaniken, zumindest glaub ich, einmal gesehen haben, wie die Tagesabläufe sind und was das alles bedeutet. Aber gut, jetzt schauen mir mal durch. Wen haben mir da? Einen Platzgitter, einen Mauri, einen Patrick, einen Doggy, einen Torrance, einen Witzleben, einen Sprengi, einen Shadowrunner, einen Perobas, einen Maurer und einen Rotorex. Das heißt, ich hab alle Marines schon nach euch benannt. Müsst hoffen, dass einer stirbt. It is what it is. Was haben mir da? Klasse. Haben mir eigentlich schon Level-Ups? Ja, haben mir schon gehabt, gell? Der Shadowrunner, der Rotorex, der Sprengi und der Maurer und so. Aber der Sprengi ist schon wieder müde. Batterie leer. Warum? Weiß ich nicht. Ärzte haben mir keine. Okay. Werkstatt, da haben mir letztes Mal schon die ersten Waffen freigeschaltet, nämlich den Flammenwerfer. Der ist jetzt da ein bissel hinter mir, aber ihr könnt's ihn schon erkennen, denk ich. Das ist so ein Ersatz Secondary Weapon anstatt der Schrotflinten. Und jetzt glaub ich, bauen mir uns erst einmal, rechts unten, weiß ich auch noch, der Planetenbefall ist jetzt ein Level höher. Ich hab eigentlich gemeint, mir haben für diese eine Mission eben diese 6 Tage Zeit. Dafür können mir, dabei, besser gesagt, können mir so schnell sein, wie mir wollen, und mit jedem Tag wird der Planetenbefall schlimmer und die Missionen wahrscheinlich schwieriger. Das heißt, wenn mir uns nicht umdrehen, mir müssen ein bissel Zeit aufholen. Mir haben noch einen Einsatz übrig und den machen mir natürlich. Okay, da haben mir ein bissel auf Zeiten. Otago Reparatur, das ist der Kampagnenfortschritt. Mir haben sagenhafte 6 Prozent bis jetzt geschafft. Herzlichen Glückwunsch. Mir haben vier müde Marines, drei Verletzte und acht insgesamt. Was soll denn das eigentlich? Was, haben mir bloß nur müde? Haben mir bloß nur müde und Verletzte, oder was? Wo sind denn da vier müde? Oder gelten die in der Krankenstation auch automatisch als müde? Naja, gut. So, Befehlsdeck. Halt, stopp. Wen nehmen mir mit? Der Maurer Sepp ist Level 2. Was mir mit dem dern? Maurer Sepp, grüß Gott, du kriegst gleich mal einen Flammenwerfer eingeschissen. Kostet's der da eigentlich ebbes oder kriegen mir den da umsonst? Was bedeutet denn das da? Ah, haben die ganzen Waffen drin? Ja, okay. Ja, dann nimm du mal eher einen Flammenwerfer mit. Jawohl. Kriegst du den Flammenwerfer. Was hast denn du für Perks? Scharfschütze. Erhöht die maximale Treffersicherheit des Marines. Ja, das ist ja wurscht. Ich hab natürlich die Perks für die einzelnen Marines hab ich jetzt nimmer auswendig im Kopf. Und dann Sprengi können mir nicht mitnehmen, den müssen mir einen Tag pausieren lassen. Dann nehmen mir einen von Witzleben mit. Mister Witzleben, du kriegst ebenfalls einen Flammenwerfer. Ob's dir gefällt oder nicht. Ist der da? Herr Witzleben! Wo? Was ist denn jetzt? Jetzt ruckelt alles. Na, was ist denn jetzt? Kackt jetzt alles ab? Nicht. Warte mal, ich muss mich schnell austappen. Jetzt bin ich wieder flüssig. Hallo? Habt ihr die Rucklerei genauso gesehen wie ich? Warte mal. Na, alles super. Echt? Okay, bei mir auf dem zweiten Monitor bin ich nimmer flüssig. Ja, na gut, das kann mit der 4K-Kamera-Auflösung und mit der großen Auflösung zusammenhängen. Weiß nicht, vielleicht skaliert das OBS dann runter. Wie ist das da? Ja, dann gingen die Frames da einfach ab. Aber bei euch ist mein Winken flüssig? Bei euch. Bitte so, jetzt bin ich auf dem zweiten Monitor auch wieder flüssig. Keine Ahnung. Was weiß ich, Alter, wird schon passen. Gib ihm einen Flammenwerfer, halt dein Maul, Alter. Pechvogel! Bei jeder Salve besteht bei der Waffe des Marines eine Chance von 0,5 Prozent auf Ladehemmung. Ja, Gott sei Dank. Sehr gut. Ja, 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 nichts zu sehen, alles tutti, alles sehr schön. Ja, gut, dann hat der OBS vielleicht gerade ein bissel einen Hängerer gehabt, wer weiß das schon. So, wir brauchen auf alle Fälle einen Witzleben und einen Maurer in unserer Mission. Und soweit ich mich erinnern kann, ja genau, wir haben immer noch in der ersten Ortschaft, wir haben noch genau zwei Primärziele vor uns und ich hab so das Gefühl, dass mir die alle abschließen müssen und dafür mehrere Tage natürlich Zeit haben. Und was mir nicht gewusst haben, oder ich nicht gewusst hab, besser gesagt, weil ich auch eure Nachrichten halbe gern einmal einfach nicht les, dass man innerhalb einer Mission gibt's so Safe Rooms, da tust di einbunkern, verschleißt die Türen, dann kannst du zwischenspeichern. Dann verlieren deine Marines das Stresslevel auf null oder um 90 Prozent. Ich glaub, sie füllen sogar Munition nach und so ein Scheißdreck und das ist im Prinzip so eine Art Checkpoint und das haben mir die ersten zwei Mal gar nicht gemacht. Weil ich gar net gewusst hab, dass es diese Mechanik gibt. Und da haben wir halt einfach 2 Tage verloren. Außerdem, beim Tag abschließen, kommt so ein Event und dann kann ich den nächsten Tag überspringen, dafür krieg ich irgendwelche Materialien. Das haben wir auch zweimal gemacht. Und das ist auch totaler Schwachsinn, solange die Mission nicht fertig ist. Jetzt haben wir natürlich einen Planetenbefall Level 2 da. Schlecht. Schlecht für uns. Naja, gut. So. Einsatz auswählen. So. Was müssen wir überhaupt genau machen? Ziele. Erreiche das, ja genau, wir müssen in diese Mine oben. Und mittlerweile, wenn ich das da so sehe, haben wir überall diese Dinger da, die Alien-Löcher, da wo die Viecher halt rauskommen, und wir haben haufenweise Zeug noch überhaupt gar nicht erkundet, nach Materialien, nach Loot und so weiter. Und auf der Map, im Übrigen, wo Map? Da, der einzige ist der Gattonero. Gattonero! Gibt's einen Daumen nach oben. Da kann man sich einsperren und das sind Safe Rooms. Da kann man sich spawnen lassen, das weiß ich noch alles, und das sind Aufzüge. Und die Frage ist jetzt ein bisschen, jetzt gehen wir mal schnell in den ersten Stock. Minenschacht. Beim Minenschacht haben wir noch gar nichts gesehen. Ja gut, also dann müssen wir schon im Erdgeschoss, auf der Erdgeschossebene, jetzt besser gesagt, da oben auf und irgendetwas tun. Erscheinungspunkt, Erkennungsmarken, okay. Wir nehmen diese Landezone, Trupp zusammenstellen. So, was hab ich gesagt, wen wir brauchen? Da, müde. Der Sprengi, du bist müde. Wir brauchen einen Maurer und der Sprengi, ja, der muss leider eine Runde aussetzen, das hilft nicht, dafür nehmen wir einen Witzleben mit, das sind die zwei mit dem. Ich hab doch dem einen Flammen... Ach, kann man das da auch noch mal editieren? Waffenfeld. Ah, schau her! Die Leute... Wieso geht das nicht? Ach, erforderlicher Level 2. Ach, der Marine muss Level 2 sein für einen Flammenwerfer. Gut, dann haben wir bloß einen Flammenwerfer dabei. Ich bin ja schwer davon überzeugt, dass ein Flammenwerfer wahrscheinlich gelangt. Sag ich dir, wie es ist. Ich hätt gern mal so Perks, dass man mehr Kommando-Points hat. Heißt, nicht bloß drei Aktionen, Special Moves ausführen kann, sondern vier oder so. Na gut, dann, meine sehr verehrten Damen und Herren, press im Voraus F für den Maurer, für den Witzleben, für den Mauri und für den Dogi. Und dann tät ich sagen, schauen wir noch, was wir mitnehmen. Wir nehmen mit. Wie viel so Radeldingern haben wir? Eins, zwei nehmen wir mit, einen Verbandskoffer und zwei Tower. Na, warte mal. Die kosten alle was, oder was? Na, einen Tower haben wir for free. Wenn wir einen zweiten haben, den darf man halt ja nicht liegen lassen. Der kostet 20 Ressourcen, aber der Tower ist unfassbar krass. Wir nehmen zwei Geschütze mit. Die Geschütze sind unglaublich krass stark. Und den scheiß Koffer, den haben wir eigentlich auch noch nie, haben wir den jemals gebraucht? Verwendet für Medikits, Pillen, Stimpacks und alles, was mit der medizinischen Behandlung zusammenhängt. Das ist auch so was, das ist so ein bisschen imbar gemacht, finde ich. Weil wenn mit Pillen zum Beispiel kannst du das Stresslevel von Marines senken. Und bis jetzt, glaub ich, hab ich immer nur gesehen, dass alle relativ gleich sind. Und wenn halt einen von denen das Stresslevel runter tut, ich mein, das macht's grad auch nicht fett. Ja gut, Mission starten, Kinder. Das brauchen wir uns nicht anschauen, die steigen jetzt in den Banzai und dann fliegen wir da hin. Gib uns den Ladebildschirm und dann fangen wir an. Auf Leertaste, Achtung, der Oh Shit-Button ist der wichtige. Oh Shit-Button ist der wichtige. Haben wir schon da, haben wir schon da. Der Ogar Redgas, gibt's dem Sniper gescheite Knarre und keinen Flammibirger? Ich geh schwer, der Flammenwerfer ist eine Zweitwaffe, eine Spezialwaffe. Der hat trotzdem das Impulsgewehr als Hauptwaffe und da dafür gut die Treffsicherheit. Ich kann mir sehr gut vorstellen, wenn ich da jetzt auf en Einäscherung. Lesen wir doch einfach mal, was der Flammenwerfer kann. Wir haben ihn ja noch nicht gehabt. Der am nächsten stehende mit einem Flammenwerfer ausgerüstete Marine feuert Flammen auf ein bestimmtes Gebiet. Wähle direkt eine Stelle aus, um in gerader Linie zu feuern. Oder ziehe per Drag and Drop, um eine Flammenwand zu erzeugen. Mal. Oh! Da krieg ich direkt Warhammer-Vibes. Da schauen nämlich diese Schablonen, die man da am Tisch benutzt, die schauen ganz genauso aus. Alter, der geht ja ewig! Alter, was ist das für krass drum? Ja gut, da kannst du da mal so einen Gang zumachen, wo sie alle daherkommen, dann kriegen sie alle schon mal Schaden, Geschütz dazu und Sperrfeuer rein und alles Ruhe! So, das nehmen wir natürlich nicht, weil das kostet alles Ressourcen, das ist nix. Schlecht, Manu! Mir ist wieder nur 1,50. Staudi, mir ist wieder ein Resub, die hab ich nicht gesehen. Da hab ich schon gesehen. Schlecht. Ja, schlecht. Bussi aufs Nussi. Merci für den Regenbogen. Ja, das hat auch was Gutes. Schau her, jetzt seh ich endlich, wenn Leute sich ihre Sticker schicken, was für Sticker das sind. Es war ein Regenbogen mit maximaler Diversity. So. Freunde der Sonne, wir legen los. Wir müssen da nach links oben. Keine Zeit zu verlieren, weil je länger wir innerhalb einer Mission... Oh, es gibt sogar Wettereffekte, schau dir die so. Oder staubt's da schon über so? Weiß ich nicht. So, Terminal. Jawohl. Dann gehen wir hin. Hammer. Accessing the terminal. Langsam, ich glaub, wir müssen mal bald einmal wieder die... Was ist denn da jetzt mit dem Greenscreen eigentlich schon wieder los? Leit, so kann ich nicht arbeiten. Nein, so kann ich nicht arbeiten. Achtung, da muss ich kurz auf Pause drücken. Nein, nein, das mag ich nicht. Nein, da muss ich nochmal nachwerkeln. Da muss ich nochmal nachwerkeln. Das hilft nicht. Farbkorrektur, Chroma Key. Da machen wir jetzt auf 400. So. Was jetzt, es war kurz grün, oder? Ist eh wurscht. So, haben wir schon da. Schauen wir mal kurz schnell rundrum, ob's da irgendwo Loot gibt. Das wird nämlich auch auf der Karte angezeigt. Nö. Ja, einen Panzerwagen ruft man mal da her. Das kostet nix. Man kann den Panzerwagen da auch live umeinander schicken, mit dem wir hergekommen sind. Und jetzt schauen wir mal, was passiert. Begib dich hinab auf die Minenebene. Und da wird halt wahrscheinlich der Lift zur Minenebene unten sein. Oh, was haben wir da? Oh, ein getöteter. Was ist das da? Verrücktes Volk, sie kämpfen mit Schaufeln, Schimpfwörtern und Äxten gegen diese Bestien. Oh, da haben wir ein paar Leichen. Sammelt man natürlich alles ein. Da ist ein Datapad irgendwo, das liegt da umeinander. Datapad bergen. Haufen Loot drin, können wir... Oh, geht's da hinten, meinst? Geht's da hinten, meinst? Ah, nicht wirklich, gell? Ja, gut. Dann, wenn wir nix auf dem Bewegungsmelder haben, los geht's, mach die Tür auf und dann schauen wir. Da durchsuchen wir natürlich alles ein bisschen, wenn wir schon da sind, looten. Ja, da haben wir ein Datapad, das nehmen wir mit. Der Loot ist übrigens meistens mit so einem grünen Licht wie an der Tür eigentlich relativ schön sichtbar. Bin ich gespannt. Schauen wir mal, da haben wir medizinischen Loot. Gehen wir da mal rein. Guck mal mit dem Ding, da ist auch irgendjemand gestorben. Okay. Verbandskasten gekriegt. Wie ist, ganz ehrlich, jetzt kann man mal ein bisschen drauf aufpassen. Wie ist denn die Qualität vor allem bei so Schattendingen? Wie ist Videoqualität? Streamqualität? Interessiert mich wirklich. Mister Shadowrunner, merci dir! Servus, Birger, Sniper meldet sich zum Dienst. So, ist recht. Weil ich unterm Stein wohl, wollte ich mal fragen, was du für eine Cam hast. Logitech Brio. Come on, team. Wenn jemand zum Streamen anfängt, das ist absolut, ebse braucht auf dem Level kein Mensch, die ist nicht ganz billig. Da tären's andere Sachen ganz genauso. So, währenddessen da noch keine Aliens nicht da, können wir da ein bisschen umeinander laufen. Haben wir da drin noch einen Loot? Nö. Ja gut, jetzt haben wir ein Zahnradl, ein Werk... Ich sag immer Zahnradl. Erstens, es ist ein Schraubenschlüssel. Zweitens, es ist Werkzeug. Du Vollidiot, Birger. So, ab in den Minenschacht, Kinder. Erdgeschoss, ab in den Minenschacht. So, da ist jetzt das der Endevent. Das war jetzt schon cool, wenn er jede Mission so sein Endevent hätt. Oh Gott, jetzt eskaliert Musik auch ein bisschen, ne? Da ist Munition. Munition. Going deeper and deeper into the lair of the beast. Charming, really. Oh, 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 da kommt was. Keep that line clear, squad. It's already hard enough to hear you with all that Trimonite around. I'll try to adjust comms to those caves. Da kommt was. Keep your eyes peeled. Move on. Wir laufen jetzt da runter. Ja, chill die Kniescheibe. Erst looten. Let's see what's inside. Und dann schauen wir. Wir haben ja da jetzt auch keine Karten nicht, gell? Ja, da oben bewegt sich auf alle Fälle etwas. Da, oh ja, da hinten sind noch Leichen. Und dann haben wir, wo haben wir noch was? Da haben wir noch einen Verbandskasten. Let's see what's inside. Okay, was auch immer das Viech da oben tut, geht das jetzt südlich runter oder nicht? Anscheinend nicht. Gut, noch einen Verbandskasten gefunden. Hätten wir gar keinen mitnehmen brauchen, das passt schon. Jetzt gehen wir mal da lang. Was kann denn das sein? Das, was ich dir sag. Quiet. It didn't see us. Da schießt man jetzt. Shit, they know we're here. Light 'em up! Come on, team! Okay. Oh yeah, it smells good. Okay. Hurry up! Wir gehen mal sofort wieder. Oh shit. Contact! Oh shit, oh shit, oh shit. Tja, dann probieren wir's doch gleich einmal aus! Und des Ding und Sperrfeuer. Und wir geben Sperrfeuer. Und los geht's. Eat that, fuckers. Scheiße, die kommen von rechts! They got our scent. Look alive. Let's rock! Ballern! You like that, huh? That gun's a freaking lawnmower. Okay. Wir haben uns auf alle Fälle ordentlich aufgeführt. Wir haben alle unsere Kommando-Points ausgegeben. Oh, da kommen mehr, da kommen mehr, da kommen mehr. Wir gehen weiter zurück aus. Weiter zurück aus. Können wir gleich mal schauen, wie lang das brennt. Da kommen noch zwei. Oh shit, das ist aus. Ganz schlecht, ganz schlecht, ganz schlecht. Nochmal da hinten. Die kommen auch von rechts. Looks like they found us. Bring them down. Brich ab und schieß mit. Was tun wir? Was tun wir? Granat. Zur Not Schrotflinten! Achtung, Schrotflinten to your face! Oh yeah, it smells good. Verdammte Scheiße! Ich muss jetzt schon wieder in einen Safe Room! Wir werden immer noch gejagt. Das ist mir jetzt herzlich wurscht. Wir haben eigentlich kein Damage, nicht recht viel gekriegt. Die Frage ist, was wir überhaupt tun müssen, Mann. Erkunde die Mine, um die verschollenen Kolonisten zu finden. Okay, da müssen wir uns jetzt da durchwursteln. Das ist auch geil gemacht eigentlich. Was? Jagd wurde unterbrochen. Ja, jetzt kann man mal wieder. Ja, ich merk schon. Stress is mental. Emotional damage. Affirmative. Wir looten, wir looten ab und zu mit dem Blick auf die Karten, dass wir keine Leichen und keine Lootkisten nicht übersehen. Nicht unterbrechen, schneller. Das ist halt krass, dass du immer so ein bisschen einen Zeitdruck hast. Du darfst eigentlich nie, du hast nie wirklich Zeit, mal die Karten anzuschauen, anständig, mal und so weiter. Schauen wir mal, da liegt noch eine Leiche umeinander irgendwo. Ja. Da hinten ist das Alien-Loch. Was ich übrigens vom Tutorial noch weiß, es gibt so einen mobilen Bewe... Warum ist jetzt Pause? Ach, hä? Ach, weil das Inventar voll ist, lol. Hurry up, squad! Kann ich da dann eigentlich außerlesen, Roger. Let's see what's inside. was in der Kiste drin ist? Da muss jetzt eigentlich, da müssen Materialien drin sein, weil alles andere oben ist voll von unseren Ressourcen. Aber gut. Alles wird gelootet. Oh, da ist auch so ein Alien-Loch. Da gehen wir nicht nah hin. Am Anfang war noch eine Leiche. Ja, das stimmt, da herunten. Wir müssen sowieso noch mal vorbei. Ich hoffe, ich denk dran. Ja, Munitionskisten können wir auch brauchen. Unsere Command Points sind auch gleich wieder voll. Let's see what's inside. Und mir leicht man dabei ein wenig umeinander. Das wär noch cool, wenn das Game... What the fuck? Ah, wenn wir da gejagt werden, dann haben wir halt richtig gnatzt, gell. Jetzt sollten wir ein bisschen durchschleichen. Gehen wir oben lang. Wir gehen oben lang. Da ist eine Kiste. Plündern. Ja, genau, das kann ich jetzt nicht nehmen. Da ist wahrscheinlich ein... Oh shit, rechts kommt auch was. Gehen wir oben auf. More signatures spotted. Oh, noch mehr Signatures. Oh, fuck. Ja, okay, wir verpissen uns. Quiet. It didn't see us. Können sich die eigentlich hiesitzen? Weiß man nicht, gell? Copy. Pack ich mal das Ding aus. Wie kommt man da um? Wir werden wahrscheinlich irgendeinen Control Tower erst oder irgendein Terminal finden müssen, hä? Here's one. Move on. Drone spotted. It's seen us. Let's rock. Okay, die haben wir gar nicht lang umeinander. Das Ding hier gibt mir einen Schrotflintenschuss. Ja, das war dumm. Das war sogar sehr dumm. Suppressive fire! Und weißt du was? Zur Not bauen wir das Ding auch noch auf, weil wir jetzt wieder gejagt werden. So, bau auf, bau auf, bau auf. Wenn wir da eine Leiche, da können wir nicht rein, weil das Inventar voll ist. Na ja, gut. Sentry activated. So, Sentry is aktiviert. Commando Points san natürlich wieder weg. Un jetzt kemmen wieder koane. Warum denn? Mir werren doch gejagt. Versteh ich nicht. Oh, do kimmt noch einer, do kimmt noch einer. Mir bleiben do schee brav do hinten. Stress uff 75 schon. Fuck off. They got our six. Look alive. Was, des schießt von do bis do umme. Light 'em up. Tango down. Ja, Mister Alien Dude. They're headed our way. Oh, do kemmen noch zwo. Des is schlecht, unser Stress is bei über 90 Prozent. Was passiert denn? Dann kriegen se Trauma oder irgend so'n Scheiß, oder? They got our six. Look alive. Was denn überhaupt für... Kann ich des do net auslösen irgendwann emol do? Ja. Hammer des jetzt gemacht oder net? Jetzt kriegen die a Dauertrauma! Ja, Alter! Wie genau soll ich do was dagegen tun? Hammer nimmer lang gejagt. Vor allem, wenn net wirklich was passiert. Ich mein, wenn bloß geschossen wird. Drück emol Leertaste, do kannst den Stress runternehmen. Was? Bewegungstracker. Taktische Analyse. Vergeltung. Ja, des hab ich schon ausgelöst. Aber ja, do hab ich mich letztes Mal, glaub ich, schon beschwert drüber, dass dieses, also des is ja im Prinzip die Anzeige der Vergeltung. Je mehr Aliens mir killen, desto besser han unsere Marines gelaunt, desto höher is die Moral. Un dann machen die so einer Hurray! Un dann soll halt eigentlich schon des Stresslevel aa sinken un sie sich eigentlich net heilen. Weil keiner heilt sich, wenn er schreit, Hurray! Ja, gut, wenn's Adrenalin steigt im Kampf und so weiter, vielleicht schon a bissel, des is so irgendwie zu erklären. Aber der Stresslevel soll halt sinken. Wie soll denn ich jetzt do durchkommen? Do, verängstigt. Treffsicherheit minus, störend. They lost your track, squad. Good job. Kruzifix nochmal. So, aus, jetzt dürfen mer's Laufen anfangen, Alter. Warum steigt denn do herunten der Stresslevel so krass schnell? Kapier ich net. Gehn mer mal do hinten, ja, wo hammer mir? Ja, unser Sentry darf mer auf keinen Fall vergessen, des is des Wichtigste. Die Gun, die mer aufgestellt haben. Die lassen mer jetzt aber dabei do stehen, weil des dauert mer jetzt zu lang. Look at that thing on the wall. This place freaks me out. I didn't sign up for this. That substance. Busy little creatures, huh? Enough sightseeing. Stay focused. Do herin is absolutes Alien-Gebiet. Wenn mer do jetzt zum Schießen anfangen, dann hammer a richtig asoziales Problem, Alter. Come on, team. Jetzt gehn mer do unten rundrum. Do is des, auf der Minimap sieht mer's irgendwie recht schön, der Bewegungstracker, der is halt wirklich wie im Film. Schau, oh shit, des glaub ich kommt do daher, wo mir grad gängen, hä? Hurry up, you slugs. Gehn mer woanders. Ich mag jetzt eigentlich net nochmal. Eine allgemeine Anzeige des Stresses, dem deine Marines unterliegen. Ein hoher Wert plus bedeutet, dass der Stress schneller steigt. Ja, super. Das ist ja toll. Wirklich schön für euch. Das Mistviech soll jetzt da oben. Don't get too comfy, okay? Quiet. It didn't see us. Ja, das ist ja, wieso kann ich jetzt da nicht umgehen? Lauf für mich nicht. Da haben die Kolonistentypen. Drone spotted. Come on, team. Quiet. It didn't. Soll sich jetzt verpissen, das Mistviech! Wie gehn mer? Wie gehn mer? Wie gehn mer? Wie gehn mer? Na. Kann mich nicht hiesitzen. Move, move! Lauf, lauf. Shit, they know we're here. Oh Gott, jetzt werden wir wieder entdeckt. Jetzt werden wir wieder gejagt. Oh, fuck off. On my way. Looks like they found us. Na, brich das ab, du Idiot! Schieß! Eat that, fuckers. Jetzt kannst du, das können wir nicht plündern, plündert's Alien. Disgusting. Also Xenomorph-Proben. Ja, der Stress ist halt schon wieder auf über 50! Wie sollst du da durchkommen? Munition. Das kenne mer net, jetzt pass mol Obacht, was is jetzt mit denen? Jetzt probiere mer mol. Okay. Naprolev verringert den Stress des Marines um 100 Punkte, kann auf die vorherige Stressstufe zurücksetzen. Was? Das is doch letztes Mal net dabei gestanden! Das dun mer jetzt einfach mol. Let's see what's inside. Lol. Das muss mir jemand sagen, für das san diese Medizindinger. Ja, das werre mer. Take a breather. Watch that stress, squad. Let's see what's inside. Sehr gut. Verabreicht mer alle. Alle eine Dosis. Wieso geht denn das Menü immer da in der Mitte auf, oder was? Ja. Hurry up, you slugs. Oh, da haben wir was. Terminal! Gefahr im Verzug! Dein Trupp steht einer ernsthaften Bedrohung gegenüber. Heile deinen Trupp, reduziere den Stress deiner Marines und sammle genug Vorräte, um diese Bedrohung zu überstehen. Wenn dein Trupp unvorbereitet ist, droht ihm der sichere Tod. Oh oh. Manchmal ist es besser, auf die Otago zurückzukehren und ein anderes Mal zu kämpfen. Da werre mer jetzt aber unser Geschütz brauchen. So, oder was ist? Wir holen uns unser Geschütz zurück. Take a breather. Wo müsst mer da kämpfen? Da im Eck oder was? Shh, listen. I think we're good. Okay, Jagd unterbrochen. Das kenne mer net plündern. Da hinten gibt's auch nix, das is bloß ein riesendrum Alien-Loch. Und da hinten, ja, da war zumindest eine schöne Stell. Wir brauchen einen Choke Point. So, wo is unser Geschoss? Das ist da unten, ja. Let's see what's inside. Sammle alles auf. Das wird hart in dem Raum. Ja, aber wir werden da hinten wahrscheinlich kämpfen müssen, irgendwo bei dem Terminal, wo wir da auf Aktivieren drücken. Und mein Problem ist, ein guter Stresslevel, der ist zumindest unter 100 noch. Hurry up, you slugs. Uns steht auf alle Fälle da ein Stress bevor, das merk ich schon. Oh, jetzt ist da hinten ein Viech, wo das Terminal ausgegraben ist. Ist egal, wir machen jetzt automatisches Geschütz nachladen und dann machen wir automatisches Geschütz nehmen. Einmal nachladen. Wir bleiben dabei da. Hätte mer es gleich mitgenommen, wir Vollidioten. Und dann, wir nehmen es mit. Und dann ist es halt die Frage, was dann passiert. Das, wenn ich. Move on. Wir müssen uns wahrscheinlich, wahrscheinlich geht da die Plattform in die Höh, damit wir da umkommen. Und die Sentry hilft uns gar nicht so unfassbar viel. Und wir werden vielleicht auf dem Weg ein paar Mal angegriffen. Wir wissen ja nicht, was passiert. Also Feuer aufbauen bringt absolut gar nichts. There's something around. Ja, jetzt ist da am Terminal hinten. Quiet. It didn't see us. Ja, das kann ruhig von der Weiden kommen, das ist mir wurscht. Stehen bleiben da, schön, schön draufballern. Schön von der Weiden draufballern, dann ist hie, bevor es kommt. Aber nicht über 100 Prozent Stress. Nicht über 100 Prozent Stress, solange wir da da sind. So nicht, Kinder. Können wir nicht. Oh shit, oh shit, oh shit. Da brauchen wir die Schrotflinte, das wird nicht helfen. Ja, jetzt weicht das Mistviech da aus! Komm, leck mich, du Arsch, Arsch, Mistviech. Dann machen wir ihn so fertig. Zeno in approach. Wir bewegen uns leicht in diese Richtung. Danke. Kann man jetzt da ins Eck hintergehen? Ja, jetzt haben wir natürlich schon wieder das scheiß Stresslevel. Einer ist bei 95 Prozent. Wahrscheinlich geht aber auch einfach die Tür da auf. Keine Ahnung. Gewaltiger Ansturm in Ohr. Was? I think we're spotted. Ach du Scheiße. So ist der Isaac. Deploying sentry gun. They're headed our way. Bau das. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Oh mein Gott. Okay, Flammenwerfer. Oh mein Gott. Haben wir mit zwei Geschütze dabei? Ah, das ist nochmal weg. Wir haben ja zwei Geschütze dabei. Oh mein Gott, schaffen wir das noch, bevor die da sind? Sentry activated. Dann frisst man einen von. Kann man nicht irgendwie seine Commando Points boosten? Maurer führt gerade. Warum muss denn das Geschütz jetzt der Maurer aufbauen? Der hat einen Flammenwerfer! Ihr Vollidioten! Fügt sofort zwei Befehlspunkte hinzu. Kenne mer brauchen. Da kannst gleich einmal e Leichtfackel hinscheißen. Die nehmen mer da her. Dann kannst auch gleich einmal Suppressive Fire geben. Und jetzt kann mer's Betten anfangen. So, Flammenwerfer! Alles wird angegliedert da hinten! Hau drauf! Draufballern! Gib ihnen! Ballern! Tango down. Well done, Marines. Seems like they're coming down. Haben wir alle zerstört. Puh. So, ich tät jetzt fast vorschlagen. Nein, nachladen dürfen wir nicht. Munition hat nur jeder Fake noch. Das Spiel ist so unfassbar gut, ich flipp aus. So, kommen jetzt da noch mehr? Wir werden immer noch gejagt. Die Timeline da oben hab ich noch nicht so hundertprozentig verstanden, muss ich ganz ehrlich sagen. Die hab ich noch nicht so hundertprozentig verstanden. Kommando-Points auffüllen war nicht schlecht. Shit, it's coming to us. Oh, da kommt wieder was, da kommt wieder was. Da fehlt sich diesmal aber überhaupt nichts. Das können wir mit den Geschossen machen. Das können wir einfach so machen, besser gesagt. Weiter dahinter. Und ein bisschen weiter auf. Kommt nichts mehr, wenn die Jagd vorbei. Was bedeutet denn das rote Symbol da oben? Ich check ich noch nicht ganz. Wir haben ja den Zeitstreifen, wir haben ja da. Und jetzt fährt das rote Viech da auf uns zu. Was passiert dann? Ich hab keinen Dunst. Jetzt warten wir mal. Weißt du was? Geh ans Terminal. Los geht's jetzt. Wir haben uns jetzt da eingebunkert und aus geht's. Auf geht's. Weiter. Copy. Schauen wir, was passiert. Das hilft ja sowieso nicht. Wenn wir verrecken. Na gut, wir haben nicht gespeichert, gell? Oh, oh. Oh, oh! Hab jetzt meine zwei Sentries da draußen stehen, bitte nicht. Oh mein Gott. Ja, das war schon immer eine gute Idee, in so einen finsteren Gang reinzugehen, wo dann die Blumen aufgängen. Oh, schau hier, das ist eine Kaktusfrucht. Oh, ich glaub, wir haben die Mama gefunden. Ich glaub, wir haben die Mama gefunden. It's even bigger than the slaughterhouse one. Light it up! Lauft uns die jetzt da nach, oder was ist denn mit ihr? Können wir mit da rausgehen? Tun wir da hergehen? We're spotted. Kommt jetzt die da her, oder? Oh, I really love this gun. Okay, chill. Eine bauen wir ab. Eine bauen wir ab. Packing sentry gun. Die Frage ist, was Mama da drin tut. Sentry packed. Und ich sag das auch, wie es ist. Die Sentry bauen wir mir jetzt im Kreuzfeuer auf. Und zwar so. Deploying sentry gun. Los. Wir gehen dabei da her. Sentry almost ready. Und hoffen das Beste. It's a drone. Die Drone da dra. Okay, wenn die Drohne von uns weiß, Watch that stress, squad. dann ist die. Oh, jetzt, oh mein Gott, das geht nicht gut aus. Das sagt ich. Was macht die Mama da drin? Gehen wir mal da so rum. Xeno in approach. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Wir haben einen Granatwerfer, wir haben, jetzt machen wir mal. Jetzt machen wir mal diesen hier. Let there be light. Bring them down. Oh, die kriegt ziemlich viel Damage, das ist schon mal nicht schlecht. Grenade! Reloading. You like that, huh? Oh, da kommen gleich die Facehuggers! Wir haben keine Kommando-Points mehr, wir fressen mal sowas. Scheiße, mal einen Flammenwerfer hin. Dann machen wir gleich mal eine wunderschöne Flammen... Nein, das können wir nicht machen. Eine schöne Flammenwand hin. Stirb, du Mistvieh! Ja, so schwar war jetzt die aa net. Die hat ja gar nix ausgehalten. Das ist ein Großer! Bei bestimmten Aggressivitätslevels erscheint ein mächtiger Xenomorph in der Umgebung. Renne, um seinen Spezialangriffen zu entkommen. Okay. Das Problem is jetzt, wie bau ich jetzt meine Sentries ab, wenn alles brennt? Das hab ich so nicht ganz durchdacht. Außerdem dät ich gern sehen, was man da drin looten kann bei der Mama. Hey Mama! Kann man deinen Schworf looten? Disgusting. Na ja, gut. Automatisches Geschütz nehmen. Next round's on me. Now let's see if someone survived. Und mir gehen mer jetzt da um. Find Gallagher. Make sure to check for his access codes. Stresslevel is wieder Level 5 Millionen. More signals incoming. More signals incoming. Ach du, oh, okay, Scheiße, Alter. Oh, fuck off! Team, hurry up, squad! Oh, fuck off! Ja. Ja, oh, ach, fuck, jetzt hammer Scheiße gemacht. Wie han denn da noch zwei. Ach, geh Scheiße. Einen hammer. Hammer noch Zahnrad, Zahnrad hammer noch. Wir haben alle niedergeschlagen. Scheiße. Fuck! So schnell is. Halt, stopp. Kriegen wir zwei? Kriegen wir nicht? Weiß ich nicht. Kriegen wir zwei auf einen Schuss? You wanna play rough, huh? Das is der Dicke. Na, lauf, lauf, lauf! Na, du Vollidiot! Oh Gott, der andere wird entführt. Ja, wie sollst denn da wegkommen, wenn der chargt und du einmal niedergeschlagen wirst? Fuck. Ja, also gegen den Scheiß, ich hab mir schon gedacht, dass der Charger kommt. Also, ich hab's nicht, ja, fuck off. Fuck you! So, nochmal! Aber in gut! Halt, stopp! So, jetzt kommt der Fette! Mister Fettsack! Weißt, was ich dir sag? Wir bauen das Geschütz. Na, stopp. Wir bauen das eine Geschütz jetzt da auf. So. Und das andere nach vorn. Und wir verpissen uns da eini, wo wir ausweichen. Was sind denn diese gelben Dinger? Ach, das sind die Kolonisten. Move, move! Schauen wir mal, wie schnell das Mistviech ist. Gehen wir mal da her. Ist das schon der Dicke? Ja, das ist der Dicke! Abflug! Abflug! Bring them down! Nein, die kommen da von hinten! Ah, Gott, die kommen da von da drin! Ah! Okay, da müssen wir uns generell ganz was anderes überlegen. Scheißendrecken, Alter. Gib denen jetzt bloß eine mit der Schrotflinten. Ja, passt. So. Tango down. Wir gehen da hinten. Wir gehen da hinten. Halt, stopp. Wir fressen mal so ein Ding. Tactical analysis in progress. So. Let there be light. Dann nehmen wir das Ding da her. Machen wir da hinten alles Feuer, Feuer. Weg, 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 der chargt. Bring it on, you bastard! Ja, klar. It burns! It burns! Ah, fuck off. Frisst man so ein Ding. Marine oncoming. Bring them down. Ausselaufen. Na, nicht wieder einigehen, du Vollidiot! Granatwerfer. Grenade! Marine unconscious. Oh yeah! Haben wir jetzt da einen verloren? Right now. Das ist nix. Das ist nix! Nochmal! Da stirbt keiner! So, halt, stopp, halt, stopp, halt, stopp. Move on. Kemmen die von da und da? Kemmen die von beide Seiten? Weiß ich nicht. Das probieren wir jetzt einfach. Vielleicht schaffen wir's, dass wir aufstehen. So, wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Wir gehen, wir gehen, wir gehen. Bau das Ding auf! Sentry almost ready. Looks like they found us. Bring them down. Sentry activated. So, Schrotflinte, bitte beide. Natürlich erwischen wir bloß einen. Shit, that thing's got him. Tactical analysis in progress. Er ist nur niedergeschlagen, das ist nicht so tragisch. Shit, man. Gone. Raus, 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 raus. Bring him down. Da wird schon wieder einer irgendwo entführt. Wo wird denn da einer entführt? Wo ist denn da entführt? Da wird einer entführt. Ach, geh, komm, leck mich. Wir haben schon wieder einen. Alter, das ist anders behindert. Nochmal. So, stopp. Wir schaffen es nicht. Wir schaffen es nicht, die Dinger herzurichten. So. Come on, team. Sofort da rein. Und die scheiß Leuchtfackel mitten hin platzieren. They're headed our way. So. Leuchtfackel. Let there be light. Incoming! Shit, that thing saw us. Oh, leck, die kommen halt von drei Seiten, die dreckigen Scheißmistviecher. Wir müssen nur schauen, dass uns er nicht umchargt. Double time! Auf die Seiten. Na, och. Geh mal auße zu. Tactical analysis in progress. Ey, wieso schießt jetzt? Säure hilft jetzt nicht. Auf die Seiten. Und wieder weg. Damn, he blacked out. Schafft man leicht, inklusive Schießen. Granatwerfer hin. Na, dann stirbt er. Ich weiß nicht, was soll ich machen? Weiterschießen! Auf die Seiten. Jawohl. Und wieder konzentrieren und draufballern. Ja, haben wir schon. Bitte einen mit der Schrotflinte erwischen. Der wird entführt. Der wird überhaupt nicht entführt. Erste Hilfe. Don't move. Gonna fix you up best I can. Okay, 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 ich glaub, wir haben's. Holy shit, ich glaub, wir haben's. I don't hear them anymore. Ja, wir haben schon wieder da. Wir haben da! So, Abflug jetzt! This job. Klaubt's die Spackos zusammen! Holt's die Kolonisten aufe! Got him. Auße! Look intact to me. You wanna play rough, huh? Ah, ich hab V-Drucker vergessen. Hirti, du hast da absolut, absolut recht. So, es gibt übrigens da noch einen anderen Spielmodus. Da kannst du nicht auf Pause drücken. Da ist, wenn du auf die Leertasten drückst, ist nicht Stillstand, sondern es bewegt sich in Zeitlupe weiter. Was meinst, was da für ein Stress am Start ist, Alter? Da geht's ja bloß noch ab. So. Öffnet den Kokon. Oh, da hinten ist Loot. On my way. I got a survivor. The director's here. He didn't make it. God damn it. Does he have his Was tut denn er da? Yep. Patch him through, so. Da ist einfach ein kleiner. Opening the importation log right now. Hold on. This could take a few. Okay, reparieren und nehmen. If that ever happens to me, just shoot me. Ziel abgeschlossen. We got a live one here. It's the vet. She's all right. Just Okay, wir haben irgendeinen gefunden. Also bei den anderen ist. Oh, da ist ein Kanonenturm drin. Das ist gut, das ist gut für uns. Join me for extraction. Sergeant, wait. If we want to learn more about that infestation, we should collect some Wo sind denn alle unsere Leute? It looked unique. A Davian creature, perhaps. Und wen müssen wir jetzt holen da? Jump to save the big Ah, hier müssen wir jetzt auße dran auch noch. I guess it's worth a try. Go get that sample, Marines. Hang in there, man. Was für Sample brauche ich jetzt noch? Wo ist denn jetzt da der scheiß Lift? Come on, team. Ach, a Sample von der Alien Mom. Die liegt do umenand. I hate this job. Okay. Ich weiß net, was do hinten umenand krabbelt, aber irgendein Viech wird schon umenand krabbeln. Groceries are done. Hope the good doctor enjoys his meal. So, und jetzt halt? We're green for extraction. Was, jetzt müssen wir den ganzen Scheißweg wieder zurück? Bist du behindert? Du komplett narrisch, oder was? Do hinten kommt noch ein Haufen Zeug, do war noch, wir nehmen jetzt das ganze Klump do. Oh, leck. Okay, das wird nochmal richtig schön stressig. Vor allem unsere Marines han richtig unter Stress. Wir müssen mal langsam gehen. Zoomen wir mal ein bissel rein, damit man mal generell ein bissel was von der Atmosphäre mitkriegt. Wir haben auch keinen Medizinkasten mehr. Loot nehmen wir selbstverständlich mit. Den und den. Und da hinten vor uns, vor unseren Nasen, da hinten irgendwo, lauft der Alien-Mistviech rum. Alien-Milf, was? Weiß ich net, also da gilt einfach lieber widerlich als widerlich gilt da einfach net. So. Die Leiche, die nehmen wir mit. Jetzt werden wir gleich kämpfen müssen, nehm ich an. Und dann werden wir wieder gejagt und wir können uns nur noch langsam bewegen. Quiet. It didn't see us. Man kann sich übrigens nicht ducken. Shit, I'm out. We're in for a pretty shit now. Jetzt werden wir wieder angegriffen, Kruzifix nochmal. Tango, straight ahead. Looks like they found us. Halt, stopp. Changing mag. Check your vitals. Okay. Oh, Schrotflinten to your face. Who else wants some? Haben wir wieder mit Säure beschissen worden. Alter. Es ist die erste Mission! Wo ist jetzt da die scheiß Leiche? Halt, stopp. Dazu müssen wir da runter, glaub ich. Ja. Wo lang müssen wir? Hurry up, you slugs. Affirmative. Das nehmen wir noch mit, vielleicht ist ein Verbandskasten drin. Tango, straight ahead. Shit, that thing saw us. We have to go back. Ach du Scheiße. Suicide! Suppressive fire! Tactical analysis in progress. Light 'em up! Check your vitals, squad. Watch out! Tango down! Mine's bigger. Oh, die Schrotflinten ist so mächtig, Alter. Wie viel Depf müssen wir überhaupt counten? Ich glaub zwei, oder? Zwei Depf. So, auf dem Nachhauseweg nehmen wir das da noch mit. Das dürfte da hinten sein. Watch that stress, squad. Okay, Jagd ist unterbrochen, aber es dauert nicht lang, dann kommt wieder irgendwas. Und dann werden die Viecher noch mehr aggro, jetzt werden's dann schwer, jetzt dürfen wir uns verpissen. Sag dir ich. Die gute Sicherheitspumpgun, die regelt. So, jetzt dürfen wir schauen, dass wir lang gewinnen. Straight nach oben. Los geht's. Ja, langsam. Wir haben im Team nur so schnell wieder langsam, die müssen wir wieder irgendjemanden mitziehen da. Na, da geht's nicht lang, da geht's nicht lang, da geht's nicht lang. Abflug jetzt. It didn't see us. Na, da kommt jetzt hinten wieder eins und dann ist wieder Jagd. Hau ab! Hau ab, da rausgehen wir. Nein, das sagt uns jetzt nicht mehr. Spotted. Abflug! Here's one. So, sehr schön. Ab in den Aufzug jetzt. Come on, team. Stopp! Dann haben wir noch Leichen, die looten wir noch. Das wird jetzt den erst nicht da reingehen, das Mistviech. Und durch die sehen sie auch noch nicht, Gott sei Dank. Haben wir da noch was gefunden, was? Ja, einen Arztkoffer kann man brauchen. Wir haben gelernt, Arztkoffer wichtig. Ja! Erdgeschoss. Abflug. Einige deiner Marines sind nicht im. Ach so. Schneller. So, jetzt halt. Wir triggern jetzt den Aufzug wieder. Ja, jetzt halt. Erdgeschoss. Abflug jetzt da! Ich muss raus aus der Bude! Raus muss er! Save your strength, Marines. Oh Gott, wir müssen nochmal durch die Bude da durch. Oh, da war ein Safe Room. Wir machen ein Safe Room! Erstmal saven, falls da, bring Team zu, ist das die letzte Mission? Wie viel haben wir? 19 haben wir insgesamt, glaub ich, oder 15? Ist das die letzte? Weiß ich nicht. Ist mir jetzt wurscht. Any news from that importation log, Administrator? Yes. Aber ich glaub, wir sind mal fertig. Das sehen wir jetzt gleich. Da gehen wir jetzt raus und schauen wir. Das schaffen wir schon bis. Oh, da ist ein Datapad. Datapad, den wir natürlich schon bergen. Es gibt den guten Loot. Craig came Was ist da los? Lenny, wir brauchen ein Shirt mit der Sicherheitspumpgun. Muss ich mal schauen, ob ich da was zusammenbasteln kann. Zitronenbaum, solltest deinen Speicherpunkt weiter vorne starten, das vor der Queen, dann kannst alles in Ruhe vorbereiten, ohne Marines zu verlieren und im Kampf deine Vergeltung nutzen. Hab ich 9 Minuten zu spät gelesen. So, Überlebende herausholen. Oh, 0,1 Stressschaden für alle. Oh, alle han auf Max Stress. Don't get too comfortable. Müssen wir gehen. Wir müssen gehen. Hammer mir jetzt fertig. Bring deinen Trupp zu deinem Fahrzeug und kehre zu Otago zurück. Hammer's dann endlich! Exfiltration ab nach... Oh Gott im Himmel, Alter. Also, war das letzte Woche auch schon so krass, dass wir so krass an Stress dazugekriegt haben? Das ist ein Wahnsinn. Aber Level Up für den Witzleben, Level Up für den Doggy. Und es gelangt ein Flammenwerfer in der ganzen Gruppe auf alle Fälle. Da haben wir die Schrotflinten in alle Richtungen, haben wir wichtiger. Wir haben 19 Xenoproben, einen Projektplan, einen Sanitätsartikel, drei Werkzeuge, drei automatische Geschütze. Da hätte man gar keins bauen müssen. Uns hätte auch jetzt eins gelangt, muss ich ganz ehrlich sagen. Und Materialien haben wir auch. Bestätigen. Panzerwagen! Eine mit euch jetzt! Ihr Geier! Muss ich direkt einmal schnell Stress dampfen. Der Mister Farr schreibt, Umgebung, da ich sagen, hat das was mit zu tun. Hab ich ehrlich gesagt auch den Eindruck. Also so krass wie im Minenschacht unten war's noch nie. Dass jeder Alien-Encounter. Haben wir 94 % bei dieser Expedition. Ach so, ja gut, weil uns fünf Datapads fein. Wir haben einen Haufen Räumlichkeiten gar nicht angeschaut. Da gehen wir jetzt aber auch nicht mehr hin. Ich bin jetzt gespannt. Wir haben jetzt vier Runs für die Mission braucht. Wenn wir im ersten Run schon gewusst hätten, dass man etappenweise von Checkpoint zu Checkpoint gehen muss, bis man wirklich keine, theoretisch kannst du die ganze Mission in einem Zug durchmachen, weil du immer wieder Schlüssel und Werkzeug findest und die brauchst zum Zuschweißen. Aber gut, ich glaub, die Tierärztin, die haben wir nicht gerettet, die, glaub ich, haben wir sterben lassen, aber da steht, wir haben es gerettet, ist jetzt auch nicht so schlimm. Marine-Bericht! Aubizwack, Aubizwack, der Maurer schaut gar nicht gesund aus. Da schaut eigentlich gar keiner so richtig gesund aus. Depressiv, müde, verletzt. Level up. Den wir gleich befördern. Machen wir gleich. Was ist da los? Wer ist das? Wieso steht denn so? Der Herr Witzleben, Herr Witzleben, bist du anwesend? Ich weiß nicht, mit was wir die. Da kommen verfügbare Verbesserungsslot, jawohl. Und wir haben Perks. Plünderer. Der Trupp verdient 10 % mehr Materialien, wann immer ein Marine eine Kiste mit Materialien plündert. Schnell. Der gesamte Trupp bewegt sich schneller. Zielwasser. Die Chancen des Marines auf kritische und Verstümmelung werden um 13 %. Ich sag dir, was ist der? Den Perk haben wir noch gar nicht gehabt. Der Schnellperk, den hatten wir noch gar nicht. Nehmen wir. Herr Witzleben, ist mir wurscht, was du haben willst. Gotta go fast! Schreibt der Sprengi. Und recht hat er. Das ist ein guter Perk. Vor allem, wenn der fürs ganze Team geht. So, wie schaut's beim Doggy aus? Der übrigens eine Frau ist. Du hast noch gar keine Verbesserung und gar nichts. Was haben wir da? Oh, Teamgeist. Erhöht die Reserve der Befehlspunkte um eins. Das ist genau, was ich vorher gesagt hab, für jeweils zwei Marines, die im Trupp dieses Attribut haben. Das heißt, wir brauchen noch jemanden. Haben wir flinke Hände, das ist, glaub ich, das Nachladezeiten, das war jetzt eigentlich nicht so tragisch, das haben wir ein paar Mal gehabt, dass nachgeladen wird. Und Schlauberger, den haben wir einen Sprengi schon, gewährt Zugriff auf die Interaktion Hacken. Da tät ich jetzt sagen, nehmen wir natürlich einen Teamgeist. Sag ich dir, was ist. Das war ein großer Boost. Ja, ich seh schon. Das sind ja zwei Perks, die haben wir zum ersten Mal jetzt gesehen. Vielleicht kommen die erst, wenn man die erste Mission hat. Und so wird das Spiel dann. Ja, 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 ja. So, ab ins Inventar. Plus ein Arzt. Ah, oh, das ist ja geil. Jetzt, wenn wir den scheiß Tierarzt vielleicht sogar noch gerettet hätten, hätten wir vielleicht sogar plus zwei Ärzte tatsächlich, die wir dann in unserer Otago, also in unserer Hauptstation verfügen. Es wird immer besser. Wird immer besser. Irgendjemand hat sich wirklich was an dem Gameplay gedacht. Ich flippe aus damit. Ja, das haben wir vorher schon gesehen. Extraktionsgerät. Da bin ich jetzt gespannt, ob wir da damit das Labor freischalten und was das kann. Schauen wir mal. Ja, es war jetzt keine so erfolgreiche Mission, aber die war auch schwer. Wir haben, jetzt pass auf, wir haben eine Königin, muss ich kurz zurückrudern. Eine Königin getötet, vier Facehugger. Wann wir die Facehugger getötet haben, weiß ich nicht. Die haben kurz vor der Königin rausgekommen. 38 Drohnen haben wir erschossen und einen Zerstörer. Und der Zerstörer ist echt ekelhaft. Bin gespannt, was da noch so kommt. Das kann ich mir nicht vorstellen, dass das die einzigen Alien-Typen sind. So, Gesamte Missionsdauer im Durchschnitt 2 Stunden 23. Ja, des war nix, Birger. Birger, des war ko Pro-Gaming, sag ich dir, wie's is. Bericht schließen. Zuhören. Not good enough. We need to broadcast, or more colonies will end up. Mila Mausi, danke für den Resub. We have no proof of that. What we have is a lead. That container transited from Berkeley's dock. That's Lethe's main spaceport. Someone's dispatched those crates on purpose. What kind of psycho would do that? Sergeant, we've seen those things in action. You know we don't have time to chase boxes. Oh, but we have time to build our own private satellite? Listen, Martinez reckons the surviving EEV can be repaired. We rig it with boosters and a comms repeater, maintain it in low orbit, push a message to a working relay, and we can... Did you listen to what I just said? Somebody used that container so that Dead Hills could live up to its name. What if there's more of those crates around, huh? As this Director Price of yours still isn't taking any calls, we're the only one trying to find where they came from. If we don't, more folk are gonna die. And even more if no one ever hears about what happened on this damned planet. If you really want to save everyone, Sergeant Harper, I suggest you start thinking beyond Lethe. I was born here, Hayes. These are my people. I won't leave them to die. I didn't know. I mean, I'm sorry, Sergeant. Listen, you're right. Berkeley's a big spaceport. We'll probably find both people and quality spare parts there. I say we catch them both. Roger that. But in the meantime, can you check in with Becker? He's been pestering me like you wouldn't believe. Der Becker war der Laborsepp, oder? Der Alex schreibt, 661 Leit bloß, was is denn da los heit? Ja, das is bei Alien schon die ganze Zeit so gewesen. Das is, dass da nicht der Teufel los war. Auch wie Twitch parallel noch gelaufen is. It is what it is. So, jetzt brauchen wir, jetzt pass auf. Oh, Labor is frei. Das Erste, was mir jetzt aber erst mal tun, jetzt weist man mir erst einmal Ärzte zu. Und zwar, der Witzleben is 4 Tage im Arsch, dem weist man auf alle Fälle einen zu. Aber wir haben bloß einen. Also wenn wir jetzt den Tag beenden, haben die zwei mit einem Tag oben sowieso da. Das heißt, Maurer, Maurerin und Dogi, ja, dann geben wir's am Witzleben. Der hat, damit alle relativ gleichzeitig da wieder rauskommen. Ja, dann waren das 3 Tage. Schaut gut aus. Müde. Tage übrig. Schaut gut aus. Oh, es gibt noch einen zweiten Punkt in der Krankenstation, den haben wir auch noch nicht entdeckt. Jetzt eigentlich noch einen zweiten in der Ding, ja. Flammenwerfer, Minen. Ha, Minen wären vielleicht schon auch nicht schlecht. Das war auch nochmal so eine Option, wenn du weißt, von 800, da kommt jetzt gleich ein Alien-Mom raus, weißt du was, die lege ich da einmal aus Versehen eine Mine hin, dann macht's bumm. Und gut, für große Viecher, wenn die da einmal durchlaufen, schadet's schon nicht. Was kostet denn der Scheiß zum Freischalten? 100. Sollen wir die Mine freischalten? Eine Mine. Eine Mine. Mister Yukichi! Habe die Ehre zurück. Ich glaub, das sollte man tun. Gib die Mine! Hau her die Mine, weil's wurscht is. Gib die Mine. Lesen wir mal durch, was kann. Waffe gekauft. So. Kaserne, Krankenstation, Krankenstation. Schauen wir mal, was. Der Sprenger is immer noch müde. Was tut denn müde? Einen Tag noch. Verringert den Mut um 10 Punkte und die Genauigkeit um 15. Ja, das ist natürlich schlecht. Schauen wir mal. Ich nehme an. So, Mine. Innenexplosion, Aktivierungsradius, Außenexplosion. Sprengi! Sollen wir mal deinen. Was weiß ich? Da. Kriegst du Mine. Muss deinem Namen alle Ehre machen, hilft nicht. Jetzt gehen wir mal ins Labor und schauen mal, was der verzählt. You can count on them, ma'am. Dr. Becker, you wanted to see me? Indeed, I did. That specimen you've recovered offered outstanding research possibilities. Have you had the chance to review my initial report on the xenosamples? I've barely slept. Oh, yes. Of course. Well, suffice to say, they're absolutely fascinating. I feel my muse gathering herself to action. All manner of breakthroughs tantalize just beyond my fingertips. Long-term benefits aside, I've already had some ideas about how to improve our gallant Marines' equipment. But I need more samples. Oh, These creatures are dangerous, Doctor. Not when they're dead. And if we took one alive, Wo kommt denn die Katze her? Nothing's impossible. This lab has a containment cell built for such Ich muss schnell Katze rauslassen. Perhaps we could use it. Verstehe ich nicht. Meine Türen sind zu, warte, ich miet sie die ganze Zeit da herin, ich komm gleich wieder. Ihr müsst mir erklären, ihr müsst mir in den Chat dann reinschreiben, was passiert. I get it. But the Marines will stick with samples, and so should you. We can't have one of those things getting loose on here. Ja, was ist denn mit dir? Was ist denn mit dir? Hm? Magst du Hallo sagen? Magst nicht Hallo sagen? Magst du, aber Gnädel, ich muss dir Hallo sagen. Ich muss dir Hallo sagen. Ich bin mir nicht sicher, ob der Gnädel Hallo sagen möchte. Der Gnädel sorgt für Klicks im Internet. Achtung. Achtung, Gnädel-Time. Oh. Und alle im Chat so, oh. Sie traut sich gar nicht hergehen, weil sie genau weiß, wenn's hergeht, dass ich's auftue. Ja, was ist? Was ist da los? Was ist da los? Magst du da runter? So. Und alle so, oh. So, was ist jetzt da passiert im Labor? Press F für den Gnädel. Alle, die jetzt grad da sind, Like-Button smashen. Ab dafür. Wenn ich nicht mindestens 653 Likes seh, dann fehlt's am Willen. Ah? Dann fehlt's am Willen. So, im Labor wird geforscht. Du brauchst Xenoproben, um Xenotech-Projekte zu starten. Ich verstehe, das dacht ich mir schon, dass das unsere Forschungsmaterialien sind, was wir mir von zerpimmelte Xenos aufklauen. Wähle das Projekt Stasis-Granate. Aha. Was ist das Extraktionsgerät? Weiß ich nicht. Werden wir dann schon rausfinden. So, Stasis-Granate. Verbessert Handgranaten. Wir haben doch gar keine Handgranaten. Jeder von einer Granatenexplosion getroffene Feind erleidet kurzfristig einen Nachteil von 50 % auf die Bewegungsgeschwindigkeit. Betrifft das unseren Granatwerfer dann, nehme ich an. Studienprojekt, das kostet bloß drei Xenoproben, okay. Machen wir. Stasis-Granate regelt. Sehr schön. Kann man das jetzt noch. Was ist das da? Das Extraktionsgerät. Der Trupp erhält die Embryo-Extraktion-Interaktion, erlaubt dir, einen Marine von der Implantation eines Facehuggers zu heilen. Unsere Marines können von Facehuggern befallen werden? Was? Mister Lenny, wie kommt man denn auf Gnädel? Jetzt denkst du noch mal ganz kurz drüber nach. Ich sag jetzt bloß, denk einmal an die Farb von einem Semmelgnädel. Mehr sag ich nicht. Also, der Sandmann schreibt ab jetzt schon. Okay. Dann ist das offensichtlich neu. Dann werden wir das sofort einmal erforschen. Sag ich dir, wie es ist. Gib ihm. Okay. Und wir schalten jetzt da neue Projekte frei. Auch mit jeder Mission werden wir wahrscheinlich da so Blaupausen finden, wie jetzt gerade auch bei der Alien Queen. Und dann werden da neue, also du hast immer ein bisschen Progress. Ich bin richtig, ja, ich sag's immer noch, das ist ein unglaublich gutes Spiel. Auch wenn wir nur eine Spitze davon sehen werden. Sag ich dir, wie es ist. So, und jetzt können wir eigentlich nicht recht viel. Mission kann nicht gestartet werden. Es muss ein Tag vergehen, bevor ein neuer Einsatz verfügbar ist. Codex haben wir. Nächster Tag. Wir können eigentlich sonst nix mehr tun. Medical Quarters, da ist nix mehr los. Nach Restzeit sortieren, so ist brav. Labor haben wir auch alles erledigt. Na gut, dann machen wir den nächsten Tag. Auf geht's. Nächster Tag! Die Moral ist schlecht. Die Marines haben angesichts einer so gefährlichen Kreatur die Hoffnung verloren. Hayes muss einen Weg finden, sie wieder auf die Beine zu bringen. Erlaube der Crew, dass sie sich ausruht. Alle müden Marines sind nicht mehr müde oder erschöpft. Vier ermüdete Marines, null erschöpfte Marines. Alle Marines sind erschöpft. Hä? Was ist das für Blödsinn? Das heißt, die, die jetzt müde sind, werden dann nimmer müde, aber die, die jetzt nicht müde sind. Was eines der folgenden? Was, was, was? 50-50 Chance? Ach so, das heißt, es ist entweder alle sind cool drauf oder keiner ist cool drauf. Ich sag das ganz ehrlich. Weißt du, was auch eine komplett neue Option ist? währenddessen mir auf YouTube streamen, Kinder. Wisst ihr das überhaupt? Pass mol Obacht. Mir kemmen ja jetzt endlich Umfragen im Chat machen. Achtung! Eine Umfrage starten. Was dän mer, Fragezeichen, A oder B? Das obene is natürlich A, das andere is B. Los geht's. Los geht's. Abstimmen. Im YouTube-Chat oben müsst jetzt anzeigt sei, was du erkennst. Ich seh da drin, seh ich die Abstimmung, aber die kann ich leider Gottes nicht nativ im OBS starten, aber das is net so schlimm. Abstimmen, los! Gut, dass ich die Abstimmung da drin net seh. Das is natürlich schön. Was dän mer? Ich bin auch für A. Muss ich mich. Ach, na, net. Net. Seh ich jetzt den Chat, jetzt hab ich den Chat kaputt gemacht. Ach, kick. Ja, ich lass eich dabei abstimmen. Ja, alles neu. Mal für alle, die vielleicht neu zuschalten, keine Ahnung, ich stream zum ersten Mal auf YouTube only. Normal stream ich immer mit einer bestimmten Software auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Und jetzt muss ich mal schauen, muss ich mich da mit dem Handy jetzt, muss ich mich echt jetzt, oder was? Kruzifix, muss ich mich jetzt da mit dem Handy. Und jetzt stream ich das erste Mal nativ auf YouTube. Angaben für Video. Nicht jetzt. Bin jetzt wieder angemeldet und es geht. Okay, jetzt hab ich einfach YouTube da drin. Was is denn das wieder für eine dämliche Scheiße? Bin jetzt wieder angemeldet und es geht. Jetzt lauft in meinem OBS-Chat, lauft mein eigener Stream. Wie dumm ist das denn? Ich bin närrisch. Müssen wir jetzt so mal. Dann machen wir den Scheißdreck da zu. Machen wir se so, machen wir se so und machen wir so. Und ich glaub, das werden wir auch in Zukunft so machen, weil da nix funktioniert. Und da kann ich wenigstens irgendwas tun. So, wie schaut's jetzt aus? 76 Prozent für A. Dann tät ich sagen, gehen wir weiter. Ach, wehe, ich bin nicht derjenige, der Scheiße gebaut hat. Die Moral ist schlecht. Eine Rede sollte die Truppen wachrütteln. Die Ansprache hat nicht die gewünschte Wirkung erzielt und alle Marines sind jetzt erschöpft. Ja, herzlichen Dank! Da hört man einmal. Das ist A richtig und B falsch. Abgesehen davon gibt's gar kein A. Was, schon wieder Befall erhöht? Kein Einsatz. Kein. Was? Have a nice day, Deputy Administrator. Jetzt haben wir zwei Tage verloren. Weil wir keine Marines mehr zum Einsatz haben. Alle sind erschöpft. Und wie lang? Zwei Tage! Ich bin nicht derjenige, der A gewählt hat! Mila Mausi, merci für den Resub übrigens. Ich hab vor einer Viertelstunde schon gesagt. Ja super, was kann ich jetzt da? Jetzt kann ich mir Pfotzen ans Tisch hauen. Have a nice day, Deputy Administrator. Jetzt gehen wir her da. Hoppla. This one's a priority. Dann haben wenigstens wieder alle Marines vernünftig. Weißt du, was ich da sag? Ich glaub, das ist pure Absicht, damit du ein oder zwei Tage verlierst, dass du normalerweise, warst du zwei Tage früher fertig mit der ersten Mission, wenn du normal spielst und weißt, was abgeht, dass du in der zweiten Mission das erste Mal in den roten Befall einrutscht und das ein bisschen schwieriger wird. Da haben wir aber schon drin seit zwei Runden! Spiel! Was ist mit dir? Stay safe, okay? Tja. Nächstes Mal nicht die Rede vom ChatGPT nehmen. Verfügbare Marines 0, erschöpfte Marines 11, verletzte Marines 5. Ja, super. Nächster Tag. Wir können nichts machen. Das Labor, haben sie nicht irgendwas freigeschaltet? Nein, Quartiere, haben wir in der Werkstatt was freigeschaltet? Impulsgewehr, nein. Signaturwaffe. Schweres Impulsgewehr und das Plasmagewehr. Dienstpistole, Flammenwerfer, Raketenwerfer, Scharfschützengewehr. Ne. See you around. Ja, dann werden wir wohl oder übel den nächsten Tag beginnen müssen. Troops, at ease. New objectives are awaiting. Na, jetzt ab mit deinem Scheiß da! Ah, Konstrukteur, ja. Wir haben ein Notsignal von einem Schiffsverwerter auf einem alten Schiffsfriedhof erhalten. Ah, shit, was soll man tun? Umfrage beenden. Ich fürchte, wir müssen mal eine neue Umfrage starten. A, B. Was dän mer? Fragt die Community. So, nochmal. Los geht's. Los geht's. Bitte abstimmen. Was tun mer? Ignorieren mer's desmal oder retten mer den Konstrukteur? Ab dafür. Ich wart, bis mer 100 Stimmen haben. Wer net weiß, was das bedeutet, im Chat in YouTube müsst oben so a blaue Zeile sei, neben dem Gelaber, was ich da, ich mach das halt, mach mal mei angepinnte Nachricht, der mer mal weg. Zitronenbaum, denk dran, wennst die obere Auswahl nimmst, zählt das wie eine Mission und kommst in der Kampagne net voran und Befall nimmt zu. Ich weiß schon, um das geht's ja. Alle sagen A. Das sollt mer eigentlich net tun! Ich wollt bloß Interaktionen von euch außertriggern, hilft eh net. Mir tun mal ignorieren das Signal, weil nämlich der Zitronenbaum absolut recht hat, es wird nur unnötig extrem schwer. Mir müssen jetzt die Mission, so gut mer können, in einem Zug oder maximal 2 Tagen fertig machen, die jetzt kommt. Schluss jetzt mit deinem Scheiß! Signal ignorieren, abhauen! Mir haben noch immer noch null. Den hätt mer schon verlieren können, dann hätt mer halt, Marines sind ja sowieso alle im Arsch. Können mer wieder nix tun außer das. New objectives are awaiting your review. Anfänger von Witzleben erleidet einen Nervenzusammenbruch. Befehl dem Marine, sich auszuruhen. Anfänger von Witzleben wieder erschöpft. Bist du fertig? Anfänger von Witzleben erleidet ein zufälliges Trauma. Na! Da ist er halt erschöpft! Mein Gott, was sind das für Marines? Bewegen Sie Ihre Kasperl aus! Das, was die Lea schreibt. Das war dumm. Das war unfassbar dumm! Tschernobyl dumm! Have a nice day. Können mer jetzt da eigentlich irgendwas tun mal mit denen? So ein Wahnsinn! Oh, der Witzleben ist wieder erschöpft. Soll nicht so viel trenzen. So ein Wahnsinn. So ein Wahnsinn! Ja gut, nächste Mission. Los geht's. Schluss jetzt! Britze! Mir essen wieder en Zwiegel, Alter! Küsschen aufs Nüsschen. Haben mer jetzt einen anderen? Ja, tatsächlich. Jetzt haben mer Dead Hills. Kann mer da eigentlich noch irgendwas tun? Oh, da kann mer theoretisch nochmal zurückgehen nach Dead Hills. Da will ich nicht mehr hin. Wir haben bei den Berkeley Docks. Achtung! Erkunde den Weltraumhafen Berkeley's Docks und finde heraus, woher der Container stammt, der in der Kolonie von Dead Hills entdeckt wurde. Also, um die Story mal kurz zusammenzufassen: Nach Dead Hills hat jemand so diese Kühlkapseln da geschickt und da waren Aliens drin. Haben da dort alle umgebracht und mir haben grad durchgewuselt und haben mal geschaut, was da so los ist. Sitzt der Alien-Mann drin und scheißt da ein paar Ohren umeinander. Ich glaub, dass ich spinn. So. Oh, jetzt haben wir weit weniger Primärziele, haben wir sogar, wir haben Sekundärziele dazu gekriegt, 11 Datapads, 160 Materialien gibt's zum Sammeln und ein, Achtung, muss ich ein bissel auf die Seiten gehen, und einmal so Xenotech. Also es gibt anscheinend immer in jeder Mission so eine Art Endboss. Und dann kriegen wir diese Xenotech wahrscheinlich außer, nehme ich mal schwer an. Und Haupt- und Nebenmissionen haben wir 11. Und da sollte man so gut wie es geht alle machen. Aber Primärziele haben Vorrang. Wir müssen ein bissel was aufholen von dem scheiß Planetenbefall da, weil das nämlich immer schlimmer wird. Trupp zusammenstellen! Ab dafür! Was ist jetzt da? Kein Trauma, kein Trauma, schlechtes Sehvermögen. Ist das jetzt ein Trauma oder ist das kein Trauma? Was bedeutet das? Das kapier ich jetzt nicht ganz. Warum steht da kein Trauma und ein roter Strich? Verstehe ich nicht. Wir haben auf alle Fälle den Sprengi dabei. Der Perobas, der Shadowrunner. Einem geben wir einen Flammenwerfer. Nimmst du Flammenwerfer? Jawohl, das schaut gut aus. Und ansonsten haben wir eigentlich keine Sekundärgeschichten. Du, das schaut stabil aus. Bloß weißt, was da ich sag? Wir nehmen nur einen Level 1er mit, damit wir, nehmen einen Mauri mit, mit Schrotflinte. Oder einen Platzgitter oder einen Patrick. Mauri. Ah, der ist schon wieder depressiv. Der Marine beginnt jede Mission mit 30 Stressschaden. Geh, komm, leck mir am Arsch, Mauri. Bleibst daheim. Bleibst daheim. Was ist mit dem Torrance? Uh, der Torrance ist gut benannt. Torrance, Level 1. Ich hätt da gern noch gesehen, was der. Wir sind Rebell. Schwörer. Dreimal roter Strich ist gleich Trauma, Perma-Debuff. Ich verstehe. Wie kriegt man das jemals wieder weggert? Das war ja unendlich. Spiel legt da eigentlich nur Steine in. Eingerostet. Dann nehmen wir einen Patrick mit. Ja, einen Pinken brauchen wir. Inventar auswählen. So, wie viel Werkzeuge haben wir? Nehmen wir mal eins mit am Anfang der Mission, hoffe ich, dass wir einen Haufen finden. Einen, nehmen wir mal Zwo Kastl mit und a Sentry Gun. Oh, was hammer da? Stasisgranate. Ach, das kost dann jedes Mal was, oder was? Kann ich das jetzt nimmer rückgängig mache, oder was? Doch. Ach, Stasisgranate und was hammer da? Extraktionsgerät. Verbessert Handgranaten. Mir hammer keine Handgranaten. Was is das für Blödsinn? Und es kost halt jedes Mal das Klump da. Ja, geht einmal noch ohne. Geht einmal noch ohne. Leit, ab dafür! Is jetzt wirklich Teil 1 und 2 net auf YouTube für Nachschau-Squad oder was? Doch, doch, doch. Da, wo er hiegehört. In der Playlist, Kinder. In der Playlist! So, dann hammer zwo Schrotflinten, einen Flammenwerfer, oa Granaten dabei, einen Turm, ein bissel so eine Ausrüstung. Wir müssen sauber durchlooten und Stickel für Stickel eine Mission nach der anderen machen. So sieht das aus, du. All right, Administrator Hayes has a plan. Zuhören. Building a satellite so we can have a voice beyond those damn platforms. The problem? We don't have the tech to do the job. But we caught a break. Remember that container we recovered in Dead Hills? Turns out it came by train from Berkeley's docks. This is a spaceport, and a big one. We might be able to find what Hayes is looking for there. So let's kill two birds with one stone, shall we? Don't go thinking this is a milk run. There could be more of these creatures out there. Engage where necessary and assist all civilians. Let's get to it. Die Videosequenzen schauen dann schon wieder ziemlich gut aus, muss ich sagen. Aber für ein Indie-Game is alles eigentlich ziemlich cool. So. Jetzt können wir natürlich wieder nicht auf der Map umeinander schauen ewig, weil sonst die Zeit abläuft. Satellit installieren, Kommunikationsverstärker. Also need more information about the container we saw in Dead Hills. Both could be found around here, but these ports aren't exactly known for their record keeping. That's right. We'll have to do it the old-fashioned way. Full search of the area. Stay sharp, squad. Stay sharp, Squad. Was mir jetzt einmal deren die scheiß Dialoge ein bissel lauter mache. Das sagt er eh. Dialoglautstärke is auf 100. Dann müssen wir Gesamtlautstärke mal wieder ein bissel aufidrehen. Musiklautstärke, die wir auf 35, FX 90, machen wir 75. So, besser. Well, that's a good start. Ja, jetzt verstehen wir was. Find a way to open that door, Marines, or the ARC will stay outside. So, sucht einen Weg, die Tür zu öffnen. Wie groß ist die Bude? Die Bude ist riesengroß! So, wir gehen mal als erstes da hin. Und dann schauen wir weiter. Come on, team! Dass der Panzer einfach. Creepy ass place this is. It shouldn't be this quiet. Where is everyone? Okay. Weiß jetzt nicht, ob's diese Zwischensequenz braucht hat. Ich glaube nicht. There's something wrong with those dogs. Shouldn't they be barking or something? Ah, disgusting. Can't abide senseless cruelty to animals. Oh mein Gott, han das Alien-Viecher aus die Hund rausgekommen. From your lips to God's ears. Squad, get in that security outpost. We'll see what the locals have to say. Clear the security outpost, ist jetzt witzig. Nobody home. Chill die Kniescheibe. Da ist ein Datapad, das nehmen wir natürlich mit. Ansonsten haben wir noch kein Hey, I found something. Looks like a data pad. Datapad, noch haben wir nichts auf dem Bildschirm. Beeilen wir uns ein wenig. Looks like the armory was looted. The weapons, these dogs. It looks an awful lot like Dead Hills. Ich kann nichts sehen. In der Dunkelheit kann es schwierig sein, interaktive Elemente zu entdecken. Find that terminal, Marines, and get that door open. Da haben wir ein Datapad. Jetzt brauchen wir das Terminal, Hey, I found something. um das Haupttor zu öffnen. Schau, gut, da haben wir auch was. Let's see what's inside. Ach, wenn ich mit der Taschenlampe da drauf tue, dann werden die markiert, die Dinger, oder was? Door's open. Good job, squad. Da schreckt mich nicht ein, wieso mit deinen Zwischensequenzen, was soll denn das? Die arme Wauzis, ja, recht habt's. And give us more info on that container, of course. Okay. Können wir jetzt das Ding endlich aufmachen da und nicht mittendrin unterbrochen werden, das wär toll. Come on, team! Sonst is da nix. Ich hab aber halbwegs Augen im Kopf. Für was ma in Deckung gehen werden müssen, dät mich noch interessieren. Wahrscheinlich kommen später Androiden, die auf uns schießen, hä? So, jetzt schauen ma mal. Der Panzer is da. Da is blockiert, da is, was müssen ma jetzt da? Schau dir das Ladungsmanifest in der Hafenkontrolle an. Und wo is, Alter, wie soll ma da hinkommen? Wie kommt ma da hin? Da überall durch, oder? Okay. Ja, gut. Gut, erst einmal die Karte nördlich ausrichten, damit ma nicht in die falsche Richtung laufen. Das war auch mal eine Sache. Gehen ma da rauf. Und dann müsste es eigentlich da irgendwo, schauen ma mal. Come on, team! Contact! USCM, identify yourself. Oh, da is jemand. Gotta love the friendly locals, right, Sarge? Leave him be. Keep moving to port control. But keep your eyes open. Something ain't right here. Copy. Oder müssen ma jetzt dann auf Menschen schießen, oder was? Ja, da wieder irgendwo. Looks like the dockers don't want you going that way. Probably striking. Gotta hold the line or you've already lost. Not that you'd understand. No. This feels like something bigger. Eyes sharp, Marines. Weapons ready, but fire on my command only. I thought these were your people, Sergeant. They are. But my men are family. Ah, haben ma schon wieder bei der Family. Okay. So, wo lang? Was is das da? Move on! Warum is da, da is irgendein Ereignis, da is irgendwas. Check aber noch nicht ganz was. Na ja, gut. So, jetzt gehen ma mal da oben. Und da so außen rundum zu dem. I don't like this, man. Seit wann pfeifen? Oh Gott. Ja, ich seh schon, das is nicht gut. Nicht gut für uns. Ja, ich find's auch eine gute Idee, mit einer Schaufel auf einen Marine mit einem Impulsgewehr zuzulaufen. Bring it on, you bastards! Tell 'em to disperse now. First and final warning. Shit! Open fire! Let's rock! Okay, wir gehen mal langsam zurück. Schauen wir mal, wie groß die sind. Okay, die sind groß. Kriegst du mal Schrotflinten ins Gesicht. Kriegst du mal Schrotflinten ins Gesicht, damit nichts passiert. So. Ich hab gemeint, Aliens sind die schlimmsten Sachen, die passieren können. Wären sie irgend so Arschlöcher. Herzlichen Glückwunsch. Oh, da is Medizin-Loot. Achtung, Kamera wieder dran, weil wir sonst nicht auskennen. Come on, team. Ja, mal da um. Das ist die Frage, ob der Bewegungsmelder die Menschen auch anzeigt. Roger. Dann nehmen wir das da natürlich mit. Let's see what's inside. Wir nehmen das da natürlich mit. Schauen wir mal. Ja, dann geht's nur außen rundum weiter. Jawohl. Und Gas. Sonst was übersehen? Ne. Aber ja, cool. Es gibt auf alle Fälle ja. Oh, sind das Aliens? Oder Menschen? Sind das jetzt Aliens oder Menschen? Und was passiert, wenn da. They're heading our way. Safe position taken. Ich seh halt nix, gell? Move on! They're heading our way. Oben is ein Datapad. Ach du Scheiße, wir werden gesehen. Wer Sekten und. Das sind alles Menschen. Die kennen eh nix. Das möchten die. Sekt aber weit. Roger. Hey, I found something. Looks like Ich kann mich übrigens auf Linkssteuerung nicht ducken. Ja, bringen wir halt alle um, das ist mir wurscht. Hurry up, you slugs! Kann man die irgendwie leise töten oder? Bring him down! Brothers, I'm hit. Death to the oppressor! Someone's here. Ach du Scheiße. They're here! Destroy them! Find them! Yeah, don't mess with me! Suppressive fire! Machst du mal Suppressive Fire? Und bleiben mer steh. Come on, team! Sag mir, han die aus Gusseisen, die Typen? Das sind Typen mit Schaufeln! Was ist denn mit denen? Droppen die einmal en Loot oder irgendwas? Was ist denn mit denen? Rutzinalver und die scheiß Fassel, da hätt mer jetzt eigentlich ach drauf schießen. Hätt mer jetzt eigentlich ach drauf schießen können. Da is noch Leichen. Na ja, gut, aber irgendwie muss mer die Gegner natürlich gestalten, gameplay-technisch. Es wär halt lächerlich, wenn die da einfach stehen und dann schießen sie einfach über den Haufen und sie können nix. Das wär natürlich auch dumm. So, da oben haben wir da haben wir Loot. Und da haben wir Loot. Let's see what's inside. Und da haben wir anscheinend auch Loot. Wir bewegen uns. Wir bewegen uns. Noch haben wir auch keine andere Mission und nix, gell? So many containers. And they want us to find one? Might as well look for a needle in a haystack. Keep your eyes peeled and that channel clear, Marines. Aufmachen. Move on! So, wo müssen wir eigentlich genau hin? Die ganze Map fast durchqueren. So, haben wir da. What happened here? Halt, stopp. Looks like a fight. Ja, leicht links auf. Maybe these Dockers aren't all on the same side. Double time! Shit, it's coming to us. Und zwei Gegner. Right now. Leiche nehmen wir mit. Da ist immer noch blockiert, da ist er. Wir haben auch noch einen ersten Stock, da waren wir noch gar nicht. Aber jetzt müssen wir erst da einer. Oh, jetzt kommen aber viel. Could be a great position for the ARC. Too bad these crates are blocking the way. It seems they're attached to that crane. Its terminal should be nearby. You heard the administrator, Marines. Find a way to use that crane. I don't understand. These Dockers, they didn't stand a chance against your men. Sperrfeuer und stehen bleiben. They just rebelled. Folks do that around here. Sperrfeuer und stehen bleiben. Being stuck on Nicht Munition verballern. Nicht die Munition verballern. Lass es kommen. So ist's brav. Sehr schön. Immer schön einen nach dem anderen. I'm out! Oh yeah, don't miss. Alter, wie viel kommen denn da? Bring him down! Leicht zurück ausgehen. Evolve or die. So, haben wir's jetzt, ja. Hurry up, you slugs! Rutzi, fix noch einmal. Okay, okay, dafür kommen halt gleich 85. Wenn einer von denen Trottel uns sieht. Moment, das machen wir noch auf. Wo ist der Loot? Mister Jason VC, absolut korrekt. Meine Rede. Aber wo ist der Loot? So, muss schneller gehen. Come on, team! Und los. Ab. Kran benutzen. All right, let's see what's in there. Und jetzt kann man da den Weg freimachen für den Panzer, hoffentlich. Zerpümmelung am laufenden Band. Good work. You should be able to move the ARC around. Muni is low. Da hab ich schon was gefunden. Zwei Munitionskisten. Da müssen wir uns einsprengen, so wie das. Sprengi! So, wir haben einen Panzer mal da hier. Jetzt muss ich, wo ist die Munition drin? Da. Müssen wir da so durch und da so durch. Wie schaut denn Munition? Oh, Munition ist wirklich low. Scheiße, Mann. It's coming to us. Jetzt kommen sie von da unten. Ja, die sollen bloß kommen, der Panzerwagen wird schon regeln. Come on, team. Keine Ahnung. So, Kinder. Kommen Sie hier hin. Ja, Panzerwagen regelt! Und alle tot. Panzerwagen hat Infinite Mun, ich versteh's ehrlich gesagt auch nicht. I think we're spotted. I think we spotted? Von wo denn? Ja, da oben irgendwo. Un mir müssen, ja genau, jetzt gehn mer da durch. Oh, da is Öl am Bodn, da kann mer offensichtlich Sachen anzünden. Jetzt mache mer mal diesen hier, sprengen. Na, das kost, was, das kost Munition? Na! Das kost Munition zum Sprengen, das is natürlich nix. Das is dumm, mir müssen nämlich zweimal einsprenge. Dann is da e Munitionsbox. Un da müssen mer uns nochmal durchsprenge, da kriegen mer net viel raus. Tja, dann müssen mer das irgendwie schlauer mache, mit Schrotflinten un was weiß ich. Schaue mer mal. Da kommt mer aa net durch. Munition müssen mer sparen. Da an Materialien hinten. Jetzt fangt er noch an, dass mer das Inventar managen muss. More signals incoming! Noch mehr Signale incoming. Boah, wenn jetzt da wieder viere kommen, dann hammer ordentlich im Arsch. Sehen uns die da dahinter? Ach du Scheiße. Wenn mer denen einfach mal Granaten hinschmeißen. Move on! Ja, wenn halt der eine net ums Eck geht da. Safe position taken. Okay, vielleicht muss mer sich aber aa einfach bloß vorbeischleiche. Find them! Achtung, Granaten. Grenade! Let's rock! Oh yeah, don't mess with me. Gehn mer da lang. More enemies! Rejoice! Great Ascended, grant us your strength! Also, an Munition könnten se schon einmal irgendwie fallen lassen oder so, weil das is echt e bissel wenig. Was is denn das Ding da? Muss mer da einhacken oder was? Legende, Terminal verschlüsselt. Hammer mir en Sprengi dabei? Sprengi! Du musst hacken! Move! Move! Reinhacken! Copy. Los! Rennt zum Panzer, ihr Deppen. Ja, das hab ich aa kurz überlegt, aber die haben uns ja en Weg abgeschnitten. Un laufen dun se schneller wie mir. So, jetzt gehn mer da in die Bude rein. Access granted. Los, gibt's jetzt da wenigstens was da drin? Ja! Verdammter Munitionsbunker! Let's see what's inside. Aufgemacht, die Scheiße! Un die zwei Trottel, die da draußen umeinander laufen, gleich mal ins Kreuz geschossen. Die haben kein Mun, die kommen mit der Schaufel, Mister Fardo, hab ich aa grad drüber nachgedacht. Sag ich dir, wie's is. So, jetzt muss ich en Panzerwagen rufen. Können mer da irgendwie rundum? Nein, mir müssen zu denen da. Ja, da lass mer en Panzerwagen hinfahren. Natürlich fahren mer mit dem da her. Fahr rein da un bring se alle um. Du hast Munition zum Saufwurdern. Alter, da kann mer eigentlich aa rundrum gehen un da hinten un da Munition holen. Aber jetzt haben mer eh wieder vier Clips, das passt schon. So, da kommt er! Fasst zusammen, die Trottel! Sehr schön. So mag ich das. Achtung, Karten wieder nördlich ausrichten. Ah, so is brav. Kommt's noch her. Kommt's noch her. So is gut. Was haben mer da? Is das was zum Wegsprengen oder müssen mer jetzt da außen rundum wieder umeinander gurken? Da kommt mer gar net anders rein, wie als dass mer's. Oh, da is Munition. Ah ja, un deswegen is da aa Munitionskisten. Da machen mer jetzt da so. Spreng. Sprengi! Spreng! Planting C4. Ach, das is jetzt wieder e Zwischensequenz. Get down, gonna blow. Get down, gonna blow! Ich kann nix mehr. Jetzt. Oh Gott, jetzt haben se, natürlich haben se Schusswaffen, is ja klar. Natürlich haben se die. Ah, okay. Achtung, neue Spielmechanik. Feuergefecht. Wenn du rennst, erleidet dein Trupp weniger Schaden durch Schusswaffen. Renne zum angegebenen Bereich. Und darum das Deckungsdings. Feuergefecht. Wenn sich dein Trupp hinter einer Deckung befindet, wird der Schaden, den deine Marines durch Schusswaffen erleiden, erheblich verringert. Zeigt an, welche Marines sich in Deckung befinden. Das kleine Schildsymbol da. Erledige die Feinde! Und wie schaut's mit den Gegnerdeckungen aus? Safe position taken. Let's rock! Muss ich da jetzt flankieren oder net? Okay. Wenn dein Trupp hinter einer Deckung in die Hocke geht, können deine Marines keinen Schaden durch Schusswaffen erleiden. Drücke Alt, um zu erfahren, welche Feinde sich in Deckung befinden. Ja gut, jetzt seh ich natürlich keinen mehr. Gehe mit Control in die Hocke, um dich zu verstecken. Incoming reinforcements, watch out! Oh Gott, Reinforcements. Okay, oh, dann hammer grün in Deckung, okay. Die han net in Deckung, oder was? Was der jetzt sagt? Sollen mer mal schauen, was zu meinem Flammenwerfer sagen? Mach mal ein kleines Feuer! I'm ready. Und jetzt kriegen wir da keinerlei Schaden, oder was? Jetzt warte mal. Come on, team. Bring them down. Xeno in approach. Oh mein Gott, jetzt kommen die Viecher auch noch! Okay, jetzt wird's lang. Ja, ziehen davon. Tu ihn weg! Tu ihn weg! Wer hätte das gedacht? Tell me someone else saw that. Xenos dären uns en Gefallen. So. Did that Docker just beg to be captured? Okay, wir nehmen die Munitionskisten. Wir haben nur drei Munitionsclips. Den Rest haben wir angezündet. Hans! I got the Flammenwerfer! Gimme flame. So, haben wir so, da ist ein Safe Room drin. Wie schaut unser Stress aus? Der ist bei über 60 Prozent. Was müssen wir jetzt tun? Jetzt holen wir uns diese Munition da unten. Das machen wir ganz einfach. Wir haben jede Menge Zeit, das ist in Ordnung. Gehen wir, Trupp verlegen. Wir fahren da oben. Das ist auch ganz cool, weil auch da oben kommt jetzt nämlich wieder so eine scheiß Vierergruppen und wenn wir da zu Fuß gehen, müssen wir die alle da schießen. Deswegen fahren wir, haben wir mehr oder weniger gezwungen, dass wir mit dem Band zusammen anfahren. Sehr schönes Leveldesign und die Mechanik implementiert, dass man den Panzer benutzen muss. Schauen wir mal. Ja, ballert zusammen, die Wichser! Han schon alle vier hin. Ich bin gespannt, ob er für das XP kriegt. Das war natürlich auch ganz nett, weil ganz ehrlich, Schutzraum und gute Nacht. Erst holen wir noch die Munition, dann gehen wir in den Schutzraum. Schweißen wir einmal zu, haben wir genug Dinger? Ja. Wo ist die Munition jetzt genau? Da, wir müssen da unten rundum und da auf. Ja, kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Ist da noch was? Nö. Schauen wir mal. Wenn wir, ich glaub, wo sind die Munitionskisten? Die sind meilenweit woanders. Ach, da ist auch zu. Und dann müssen wir da rein. Da ist. Jetzt kommen da schon wieder zwei solche Trottel. Kruzifix nochmal! Munition ist dabei. Wir sprengen mal den Teil, sprengen wir weg. Eine Munition ausgeben, zwei dafür kriegen. Das ist in Ordnung. Haben die jetzt eigentlich alle Schusswaffen oder haben die alle bloß Spitzhacken? Wird wahrscheinlich gemischt sein, nehme ich an. So, wir gehen in Deckung. Jetzt kann man auch in Deckung gehen, das ist vorher nicht gegangen. So, haben die Trotteln das jetzt gehört? Ja, natürlich haben sie es gehört. Jetzt kommt der ganze Squad oder wie sagen das? Achtung, wir nehmen die Kisten mit und die Kisten mit, bevor die kommen. Haben die schon aufgeschreckt? Ja, Panzer! Regelt mal den Scheiß! Sehr schön, so mag ich das. So, zweimal Munition mitgenommen. Sehr gut, haben wir da sonst noch irgendwas zum Looten da hier unten? Nicht wirklich. Dann gehen wir zum Panzer. Ab zum Panzer und wir fahren mal wieder auf. Oder wo haben wir einen Safe Room? Wir nehmen den Safe Room da herunten, weil es wurscht ist, glaub ich. Wie schaut der Stresslevel aus? 69. Nice. Panzer regelt, Trupp verlegen, wir fahren mal auf. Speichert man in dem Safe Room, dein Trupp kann einen Schutzraum schaffen. Jawohl. So, Trupp verlegen. Und dann fahren wir da auf. Und wenn währenddessen wieder irgendwelche Arschlöcher kommen, dann freut sich da nix. So, ab in das Gerät. Ich kann's nicht oft genug sagen, das ist eins der. Da! Han schon wieder hin! Han schon fort, Spitzhacke-Trottel! Schaut mir also, als hätten die en festen Respawn-Timer. So, mir müssen da auffi. Bloß mit der Kamera-Ding komm ich noch net so zurecht, muss ich ganz ehrlich sagen. Das is das Einzige, was net so geil gemacht is, aber wie sollst das noch anders machen? Wenn du da dei Kamera umeinander drehen kannst wie en Narrischer. Jetzt gehen wir da mal rein, speichern wir, senken wir das Stresslevel und dann gehen wir weiter. Bevor wir jetzt da gegen Aliens und rumballernde Arschlöcher spielen müssen. Haben wir auch schon zwei Level-Ups für den Patrick und für den Shadowrunner. Sehr gut. Das schweißen wir zu, das Klump. Warum man kein Checkpoint machen kann im Panzer drin, is auch irgendwie seltsam. So. Und jetzt halt ausruhen. Fortschritt speichert, heilt 90 % Stress bei allen Marines, außer bei, wir haben einen Verschwörer dabei, da is 10 % weniger. Okay. Alle Befehlspunkte werden regeneriert und heile eine Blutung bei allen Marines. Okay. Ja, das passt schon. Es kostet halt jedes Mal ein Werkzeug zum Tier zuschweißen. Ansonsten, glaub ich, kostet es keine Ressourcen oder wirft uns nicht zurück oder sonst was. Munition füllt's halt nicht auf. Aber is auch klar. So, Schweißnaht aufbrechen. Und dann müssen wir da runter. Gehen wir zurück hin. Ah, da kommt wieder ein ganzer Trupp, aber den zerschießt der Panzer, wenn's von hinten kommen. Wir müssen jetzt da rein. Schau dir das Ladungsmanifest in der Hafenkontrolle an. Bin jetzt gespannt. Liegt da Loot herin? Nö. Bleibt die Map reingezoomt? Nö. Ah, jetzt bin ich gespannt. We made it to Port Control, Hayes. Ziel abgeschlossen. Oh, da drin wuselt's. Was ist da? Schweißnaht durchbrechen? Follow the floor markings. All right, second floor it is. I hope we'll find more on this container there. Don't forget the repeater, Sergeant. We need it. A camera room. If you log in, you'll be able to predict enemy movement. Haben wir Munition? Und was ist da? Ein Kameraraum? Dann haben wir die Karten quasi, oder wie? Das hört sich natürlich nicht schlecht an. Bin mir nicht sicher, was mit denen da drin los ist. Sollen wir einfach mal aufmachen oder sollen wir im Kameraraum schauen? Come on, team! Da ist die Tier zugeschweißt, aber da sind ein Haufen Leute drin. Aber die kommen da offensichtlich raus, da geht einer am Gang umeinander. Hurry up, squad! Naja, werden wir schon rausfinden. Werden wir schon rausfinden. Da kommt man auf alle Fälle rein. They're heading our way. Scheiße. Das sind ja 5000. Die kommen jetzt dann gleich alle, das sag dir ich, wie's ist. Stell einmal das Geschütz da auf. Tust einmal das Geschütz halt da her, bevor die zwei Trottel da umkommen. Ja, sind schon unterwegs. Great Ascended, grant us your strength. Let's rock. Jetzt kommt gleich der Marlowe commands you to open that door. Jetzt kommt gleich der ganze Rest. Dann machen wir ein Sperrfeuer in diese Richtung. Suppressive fire! Und gehen wir langsam rückwärts. Glory is death. Oh, der Rest kommt von unten. In the name of Marlowe, hunt them down. Dumme Mine. Kann man da Mine? Ja, das wär wahrscheinlich zum Platzieren ein bisschen brauchen. Scheiße, scheiße, scheiße. Wir haben noch einen Kommandopunkt. Löst den auf, der nach oben bringt uns nix. Wir bewegen uns nach oben. By Marlowe, you hear that? Great Ascended, Na, lass meinen Turm wieder, du Arschloch! Reloading! Lass meinen Turm in Ruhe! Bring them to Marlowe! Let's rock! Kommt von oben wieder einer. Okay, ballert's einfach links und rechts. Das passt schon. Jetzt kommt von links noch einer und von unten, glaub ich, kommt auch noch einer. Das dun wir da mal reparieren. Dann gehen wir da oben. Sentry gun fixed. Bring them to Marlowe. Ja, You like that, huh? Sentry Gun fixed und erledigt. Ich bin fix und fertig. Was ist denn mit ihm da? Ach, die Tier, oder was? Safe position taken. Ist jetzt da noch. Let's rock! Enemies of the era! Können jetzt da mal alle schießen, oder was ist mit euch? Grant us your strength! Jetzt müssen wir ihn da heilen. Don't move. Gonna fix you up best I can. War der jetzt verbuggt da in der scheiß Tier drin oder war das was anderes? Keine Ahnung. Ich sag net, was ich jetzt grad angeschaut hab. Right now. Gun abbauen, ja. Guter Punkt, guter Punkt, guter Punkt. Automatisches Geschütz nachladen nehmen, das bauen wir ab. Da is Munition, da haben wir was. Und da haben wir auch was. Let's see what's inside. Packing the Sentry Gun, sind wir unterwegs, sind wir unterwegs, da is ein Haufen Loot drin. Das is gut für uns. Was kriegen wir da so? Munition, Werkzeug, Gun haben wir wieder dabei. Und dann drücken wir mal auf V. Okay, let's go nuts! Nicht genügend Vergeltung. Wieso? Das ist doch drüber, oder nicht? Verschweißte Türen, um einen Schutzraum zu stellen. Einen Schutzraum brauchen wir jetzt nicht. Okay, gehen wir mal oben rundum. Da ist noch Munition in der Bude drin. Mun in der Bude. On it. Gib mir die Mun. Wo müssen wir dann eigentlich hin? Second floor it is, hat er gesagt, gell? Und der einzige Lift ist da oben. Panzerwagen rufen. Jetzt erkunden wir aber erst noch den Rundgang da. Tät ich vorschlagen, weil man irgendwie da durchkommen muss, das gibt's nicht. Na, falsche Richtung, da lang. Kruzifix, wenn die Karten nicht nördlich ausgerichtet ist, dann bin ich komplett lost. Was ist moving? Move on! Überhaupt nichts moving. Safe position taken. Double time! Da ist zu. Oh, da haben wir. Ach, da ist auch ein Lift. Okay. Ja, abbremsen brauchen wir jetzt nicht. Da können wir reinhacken. Safe position taken. Sprengi, da musst du reinhacken. Und in die Hackerräume, da ist immer Loot drin. Künftig Uhrzeit ausblenden, aber ich muss mich trotzdem schleichen. Rest im Nachschausquad, Mister Capricorn, hauen Sie sich hinein. Grüße an die Nachschausquad übrigens, wir spielen die Mission noch so lang fertig, wie es geht. So lang, wie wir's da packen mit Stresslevel und was weiß ich. Sag ich dir, wie es ist. Da haben wir was, da haben wir was. Ah, das tät mich ganz stark, und da hinten im Eck haben wir noch was. Also keine Ahnung, ich tu mir auf der Minimap einfach leichter, die Lootkisten zum Entdecken, als wenn ich da ewig mit der Taschenlampe umeinander leucht. Das hätten sie nicht tun dürfen. Das hätten sie nicht tun dürfen, dass, wenn man in einem Raum drin ist, dass dann so kleine Minisymbole für den Loot da sind, weil dann zwingen sie mich mit der Taschenlampe zum Schauen. Das ist ein bissel blöd. Das ist, glaub ich, nicht ganz durchdacht gemacht. Move! Move! So, die Frage, na, da waren wir auch noch nicht drin. Warte mal. Da waren wir auch noch nicht drin. Schauen wir auch noch einer. Da kann man dann so machen. Und dann werden der lootable Stuff wird dann markiert. Let's see what's inside. So muss man die Umgebung ein bissel genauer anschauen und so. So hätt ich's gemacht. Ich bin allerdings auch kein scheiß Game Designer, keine Ahnung. Was geht? Alles in Butter, Mister Akunin. Schlechte Leut geht's immer gut. Was es eben ist. So. Jetzt halt. Ab in den ersten Stock. Bin gespannt. Ich bin gespannt, was der Boss wieder für ein krasser Motherfucker ist. Wahrscheinlich einer, der Yorick mit einer Riesenschaufel. Come on, team. Das verstehen jetzt bloß League-Spieler. Keep following the floor markings. They should bring you to the command room. Okay, Floor Markings. Hurry up, you slugs! Haben wir wieder was zum Hacken? Alter, Sprengi, du hast ja schon fünfmal ausgezahlt. Fünfmal hast dich du schon ausgezahlt mit deiner Hackerei. Access granted. Schau dir das an. Gehen wir durch. So, haben wir da jetzt zwei Sachen entdeckt? Let's see what's inside. Ah, und eine Leiche, die hab ich natürlich wieder übersehen. Alles looten. Dann gehen wir in den unteren Raum rein. Ich glaub, das kann ein Safe Room sein. Das schaut sowieso überhaupt nicht. Die Karten aufzudecken, auch für später. Da haben wir was. Da hinten haben wir was. Da hätten wir jetzt Munition nämlich übersehen. In dem Nebengang. Da war ich jetzt niemals hingegangen. Plündern. Kein Marine im Trupp kann das Ziel der Interaktion erreichen. Okay. Müssen wir da irgendwie erst außen rundum und Map aufdecken. Come on, Team! Ich seh schon. Double time! So, schauen wir gut aus. Wir müssen immer nur die Floor Markings folgen. Oh, und schon haben wir ein Alien-Gebiet. Da schauen wir direkt einmal rein, was da los ist. Seems our critter friends made themselves at home. Hammer da Loot herin? Nö, aber mir wissen zumindest, dass die Alien-Mistviecher da san. Ach du Scheiße. Stay back! You come any closer, we kill him. We will. Drop your weapons, now! They've taken hostages. Can you help them? We're on it, Hayes. But a frontal assault's out of the question. They've locked the door and there's no access terminal on this side. If we're doing this, we'll have to find another path. Can you help? I'll see what I can do. Okay. Das heißt, mir müssen da irgendwie durch. Die Frage is, wie zur Hölle sollen mir da durchkommen? Da gibt's kein Terminal. We didn't come here to enjoy the view. Jetzt biegen mir mal ab. Schauen mir uns die Dinger da an. Ja, mehr Munition, mehr gut. Let's see what's inside. Währenddessen gehen mir schon mal da rum. Noch mehr Munition. Ja, die haben offensichtlich schon gespannt, dass in der Mission ziemlich viel Munition braucht wird. Haben sie schon checkt. So, und dann gehen mir mal nach Norden. Safe position taken. Ja, mal nördlich auf. Ja, was da so rundrum is, da könnt ma durch. Wir machen uns halt immer nur auf den. Oh, jetzt können wir dazwischen. Es is wirklich unfassbar gut gemacht. Move away, guys! What the hell's going on down there, Sarge? Our little dockers are playing. Tolle Wurscht! Wie sollen wir jetzt da rumkommen? They grow up so fast. We're gonna need another way through. Yeah, I'd say so. Tja. Dann wird's wohl entweder da noch en Aufgang nach Norden geben oder keine Ahnung. Come on, team! Double time! Es is aber auch das perfekte Setting für so ein Spiel. Das Alien-Universum. Muss ich auch ganz ehrlich sagen. Es schaut zwar, einen Nachteil hat's. Es schaut alles ziemlich gleich aus. Ja, also die Korridore und die Level und so weiter schauen immer relativ gleich aus. Weil nun mal das Setting aussieht, wie es aussieht. It is what it is. Stay frosty, Marines. So, gehen wir nicht rein, dann gehen wir mal da oben. Ich glaub, das da hinten war diese Munitionskisten, ne? Kann das sein? Ja. Ja, die nehmen wir auch mit. Die nehmen wir mit, währenddessen laufen wir mit dem Rest von den Marines aber schon einmal weiter. Let's see what's inside. Ja, recht viele Optionen haben wir jetzt nimmer mit, wo wir hin können. Da unten, da herunten muss eigentlich fast weitergehen. Ah ja. Da is ja wieder irgendwas. Da blinkt schon wieder irgendwas rot. Is das draußen oder drin? Hurry up, squad! Wo is denn mein anderer Marine? Mister Marine, kommst du da hinten? Wer hängt denn da wieder nach? Wer is denn das? Da spring ich wieder! Spring ich, sprinten! Ziel abgeschlossen. Showing multiple explosions from up here. Looks like a demolition pattern. More critters coming behind you. Run! Wo kommen die? Aus welcher Richtung kommen die? We're spotted! Alter, kann das Runner? Das sind aber keine Drohnen. Sind das Drohnen? Scheiße, was tun wir jetzt mit dem? Let's rock! Den müssen wir auch nicht mit der Schrotflinte geben, das hilft nicht. Safe position taken. Das machen wir jetzt mal folgendermaßen. Suppressive fire! Runner, kill it! Das sind Runner. Wir haben entdeckt, Alien-Aggressivität, steht nix dabei, aber weiß jetzt auch nicht, wie wir da durch sollen. I think we're spotted. Müssen wir uns jetzt da wehren? Bring him down! Come on, team! Okay, wir moven einfach, da die Vorschlag. Those things are faster than the ones from Dead Hills. Ja, das sind andere Viecher, die laufen schneller. Right now. Looten. Shit, it's coming to us. Contact! Oh shit. Müssen wir nochmal mit der Schrotflinte. Watch out! Let's rock! Dafür halt's nicht so viel aus und gibt uns eine Xeno-Probe. Jetzt wollte ich eigentlich da auf das Fassel schießen und das einmal ausprobieren. Aber es ist immer, wenn du auf Pause drückst. Jetzt kommt schon wieder so ein Mistviech. Jetzt gehen wir mal langsam da so her. Schieß mal da. Das war jetzt langsam. Das war jetzt ganz furchtbar dumm. I'm about to pass out. Stay still. Gonna patch you up. Wie viel Erste-Hilfe-Koffer haben wir? Fünf. Abpatchen und gehen. Nein. Nein. There. Like it didn't happen. Ah, wieso hat denn der keine Schrotflinten? Was ist denn das da? Brauch ich immer nicht brauchen! Schieß auf das Mistviech jetzt! Rotorex führt gerade eine Interaktion aus. Ja, das hilft mir ein Scheißdreck! Let's rock! Gib Schrotflinte jetzt! I'm bleeding out! Watch out! You like that, huh? Was passiert denn da? Move on! Wir gehen jetzt! Hopp, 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 hopp! Hurry up, you slugs! Damn it, not again! Sergeant, they're anticipating your every move. They must be watching you. Ah, shit, Mann, ich weiß nicht, was ich gegen die Mistviecher tun soll. Door now! Suppressive fire! Bring them down! Springen, du bist schon wieder verletzt. Affirmative. Entriegeln! Was ist mit ihm? Runner, hit it! Changing mag! Ja, jetzt fangst du! Okay, Kim. Spring hin! Hack schnell! Oh Gott, spring, du bist gleich hin. Stopp! Oh Gott, ganz schlecht. Stay still. Gonna patch you up. Oh Gott, ganz schlecht! Was ich dir sag. Mach Feuer viere oder was weiß ich, was du tust, aber tu irgendwas! Tango, straight ahead. Let's rock! There you go. Himmel, Vater, springi, entriegeln. Runner, kill it! Oh Gott, das stirbt genau 1 Zentimeter vor uns. Springi, hack schneller! Straight ahead. Das Geschütz da, jetzt aber jetzt langsam aufbauen. Da haben wir's jetzt. Come on, team. Double time. Geh mal. Himmel, Vater, Alter. Command room is right behind that door. Oh Gott, jetzt geht's da dahinter zu wie im Affenstall. Check your vitals, squad. Guck mal, ist es ein Safe Room? Ist was der Safe Room? Was ist heading our way? Was? Das gibt doch doch nicht. Shit, that thing's off! Ah! Watch out! Bring him down! We knocked him hard! Schweiß das Ding zu! Weld that door. Schweiß die Bude zu, weil ich reinschwör! Mach die Bude zu! You shall not pass, fuckers! Door welded. They can't get in, right? But what now? Ich rast aus. Affirmative. So, Loot einsammeln. Let's see what's inside. Ja! Fängt an, leicht stressig zu sein. Ist aber okay. Gerade noch so. Let's see what's inside. So, haufenweise Loot. Stark. So, haben wir alles. Haben wir da drin alles gelootet? Jawohl, wir können uns ausruhen. Unser Stresslevel ist bei fucking über 80. Wir haben genügend Werkzeuge. Ausruhen. Weiter geht's. Und so spielt man's eigentlich von Checkpoint zu Checkpoint einigermaßen gemacht, dann geht's schon. Und nicht, oh, mein Stresslevel ist bei 90, ich fahr lieber heim. Und dann nochmal. Und dann nochmal. Nap's over. Move your asses. So, Nap is over. Das heißt, ihr Zeit, lassen wir das da mal alles zugeschweißt, aber die Aliens können ja trotzdem draufhauen, das wissen wir ja, die prügeln das irgendwann durch. Aber wir gehen jetzt einmal, Sekundärziele haben wir da. Was muss man da tun? Finde einen anderen Weg zu den Geiseln. Ich nehme mal an, dass das der Geiselweg ist da unten. Man nimmt immer zuerst die. Oh, was haben wir denn da eigentlich? Mit Sektorenkarte verbinden. Ich muss mir was sagen! All right, let's see what's in there. Wer ist das wieder? Der Sprengi kann in die Sektorenkarte sich hineinhacken. Minen nicht vergessen. Das darf mich jetzt sowieso einmal interessieren. Das tun wir jetzt. Jetzt pass auf. Okay, diesen Stock anzeigen. Okay, das kostet ein Werkzeug. Wie viel Werkzeug haben wir? Fünf. Ich glaub, das ist okay. Diesen Stock anzeigen. Der, glaub ich, schaut mir recht freigeschaltet aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Außer da oben geht's noch irgendwo weiter. Ja. Nein, nicht wirklich. Aber einen ersten Stock schalten wir frei. Ah ja. Ja. Jetzt wart amal, gehn mer mal ins Erdgeschoss obi. Do han zwo Aufzüge. Ich seh do aber bloß an. Geht's dann do aa wieder in en Minenschacht obi irgendwo oder was? Später irgendwann, je nachdem, wie weit dass mer kemmen. Ja gut. Jetzt schalten mer des Terminal frei und do legen mer jetzt amal e Mine in die Tier und schauen mer, was passiert. I found a way to the hostages. Use it well and save those people. I found a way to the hostages. Ja, leck mich doch am Arsch, ich hab aa an gefunden, ich hack einfach das Ding. Was is do? Finde einen anderen Weg. Do unten eine und dann do eine, nix, do muss ich wieder nochmal zurückgehen, bist du besoffen? Jetzt pass auf. Leertaste, Mine. Ich tu jetzt die Mine, tu ich do so her. Oh, die sollen do schon einigehn. Copy. Tu mal. Die werd ja i denne erscht net selber auslösen. Mine's activated. Oder? Und das zählt jetzt nicht, wie viel Depth haben wir eigentlich? Von vorher noch. Achtung, Depth Count, der is noch ein bissel kleiner, den hab ich leider noch nicht auf 1440 skaliert. Mindestens drei, oder? Eins, zwei, drei. 79. 79 Depth, das lassen wir uns eingehen, oder? Das is in Ordnung. So, jetzt halt hacken wir das Terminal und wenn's jetzt die Mine zerreißt. Wie läuft das mit der Mine eigentlich? Muss die in eine Richtung zeigen oder ist das wie ein Claymore oder was? Access granted. Okay. Jetzt machen wir so. Move! Move! Den wir's baiten. These guys have been chosen, all right. Make the most of it. Nochmal. Bring him down! Death to the oppressor! Ja, tolle Mine! Yeah, don't mess with me! Come on, team! Safe position taken. Gehn wir da davor hin. Ah, Depth sind im Weg, Entschuldigung. Hoppala, Depth Counter, ah! Hab ich übersehen. Da werden wir vorsichtig einigehn müssen, nehme ich an. They're heading our way. They're here! Destroy them! Bring them down! Do something! Oh shit, das geht nicht. I'm about to pass out. Das geht nicht gut aus. Oa Granaten da, meh! Oa Granaten da, meh! Great Descended, grant us your strength. Sprengi! Verbandskoffer ins Gesicht stecke, den dritten schon! Was, ich hab gemeint, die han hie? Ja, spinnst du ein wenig, oder was? Hurry up, you slugs! Watch out! Yeah, don't mess with me! Safe position taken. Oh, der Sprengi bliert. Sprengi. Verarzten. Stay still. Gonna patch you up. Da oben kommt wieder irgendjemand. Sind jetzt die da herin alle tot? There. Oh Mann. Like it didn't happen. Werkzeug looten. Let's see what's inside. Kommt denn da jetzt wieder daher? Das ist ein wütender Dude. Ein wütender Dude, da hab ich schlechte Nachricht für dich. Da hab ich jetzt eine schlechte Nachricht für dich, wenn du jetzt da einer gehst. Aber er geht nicht einer. More signals incoming. Warte mal. Müssen wir jetzt die Tür da unten eigentlich aufmachen, oder was ist denn der Plan? Ich check's nicht ganz. Come on, team. Jetzt gehen wir mal da runter. This should take you right to the hostages. Looks like we've got a barricade. Flankenweg gefunden. Benutze sie, um Geiselnehmer sicher zu bekämpfen. Hurry up, you slugs! Da looten wir jetzt einmal was. Und das ist dieser sogenannte Flankenweg. Das ist witzig. Haben wir da nicht schon? Oder haben die Geiseln da herin? Sprengen wir, Munition haben wir mittlerweile genug. Get down! It's gonna blow! Beep, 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 Motherfucker. The explosion must have alerted them. Prepare yourself, Marines. Okay, jetzt gibt's gleich wieder einen ultimativen Stress, gibt's jetzt gleich wieder. So, das sehen wir jetzt gleich, wie wir da reagieren. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, wie soll man das machen? Deckung braucht man irgendwo. Ja, genau, langsam. Shoot them from Marlow! They're heading our way! Enemies of the era. Oh yeah, don't mess with me. Come out! Great descendant. Fehlt sich nix, das schaut gut aus, das schaut gut aus. Haben wir jetzt da drin alle ausgereichert? Alle ausgereichert! Move! Haben wir gar nix ausgehalten da. Safe position taken. Was ist denn mit dem da hinten? Bring him down. Good work, Marines. Cut these folks free. Haben wir schon. Verschweiße die Türen, um einen Schutzraum zu schaffen. Relax, we're USCM. Eins von zwei Türen. What's with these lunatics? Brauchen wir nicht. I don't rightly know. Braucht keinen Schutzraum, haben wir 30 Prozent Stress. Some fella named Marlowe. Fehlt überhaupt nix. And building a better human. Übrigens 1995 genauso weit weg wie 2051. Ja, wir sind alt! Ja, danke, Leute, das gefreut mich. Diese Information gefreut mich wirklich narrisch brutal. Dankeschön. Just that they were more prepared than we thought. Haben wir da noch mehr Sachen? Ja, da herunten muss noch irgendwo so ein Ding sein. Da haben wir noch was. Und Let's see what's inside. Da haben wir zwei Geiseln, da haben wir eine Leiche. Und da haben wir ihn da. Folge uns. Oh, jetzt müssen wir die Leute eskortieren, hä? Folge uns vor, Rekrut gerettet. Das ist allerdings jetzt ein Sekundärziel. Nehme ich mal an. Move on! So. Corrigan könnte Hilfe an Bord der Otago gebrauchen. Sorge. Oh, Konstrukteure und Rekrut. Die müssen wir jetzt außer zum Panzer rekrutieren, oder was? Okay. Das heißt, in diese Richtung da. Und dann verpissen wir uns einfach mit dem Aufzug nach unten zum Panzer und schicken wir's heim. On my way. Ah Gott, das Spiel ist so unfassbar gut! Gott im Himmel, ich mag eigentlich nicht nochmal bis nächsten Mittwoch warten, dass wir das nochmal spielen. Übrigens, bevor sich wieder alle schleiern, danke fürs Zuschauen. Es ist jetzt schon wieder 20 nach 10, wir müssen halt relativ bald aufhören. Das große Problem ist, Birgerin ist heute im Volksfest den letzten Tag und ich nicht und ich bin allein mit die Hund. Und mich wundert's eh, dass so stark sind. Vorher war's eh schon mal da, jetzt hab ich die Tür zugemacht und ich hör's die ganze Zeit schon ein bissel, weißt du schon, Datenpad bergen, schön, Mister Chris, schön aufpasst. Begerzen, deswegen kann ich nicht ewig. Deswegen kann ich leider nicht ewig, weil ich zum Bieseln wahrscheinlich außi muss und ansonsten, das ist auch nix. Der Sir fragt mich, ob ich im Volksfest war. Ja, am Freitag. Ich hab gemeint, mich kennt, wisst ihr, meine weise Ansprache noch so mit, ja, ich glaub, es ist nicht mehr so schlimm wie in der Halbzeit. Ohne Scheiß. Sobald ich aufstehe. Double time! Was ist denn da hinten? Ist da ein Alien? Ist da ein Alien im Luftschacht? Okay, verpissen wir uns. On my way. Verpissen wir uns, verpissen wir uns. Okay, steh ich, aber ich hab auch einen Wauzi. Ja, ich glaub, da ist mir jetzt, glaub ich, auch keiner bös, wenn man früher, ich mag halt, weil, was mir ein wenig stinkt, ist, ich tu mich schwer, nicht weiter zum Spielen. Oh Gott im Himmel, wo müssen wir mich hin? Die müssen wir jetzt bis daher zurückbringen. Den ganzen scheiß Weg, Mann. Okay, ja gut, wird nicht helfen. Mann, der Stresslevel steigt nicht an, aber ich mag nicht riskieren, dass man mir die... Das eine ist ein Rekrut, das ist wahrscheinlich ein Marine-Rekrut, den wir dann benutzen können. Und das andere war, scheiße, jetzt hab ich nicht mehr gelesen, oder ich weiß nicht mehr genau, war ein Konstrukteur, glaub ich. Und das ist halt cool, dass dann aus den Secondary Missions die Leute... Oh, jetzt drücken wir mal V zum Heilen. Okay, let's go nuts! Haben wir das gemacht? Nicht genug Vergeltung. Hab ich doch aber grad gemacht. Das zeigt immer noch Vergeltung an. Naja, gut, passt schon. Das wird langsam. Wo ist jetzt der Panzer? Der Panzer ist direkt vor der Haustür. Bringen wir die zwei zurück. Und dass die zwei Rekruten, die wir jetzt da aus die Secondary Missions außerziehen, dass wir mir die dann draußen im Hauptquartier nutzen können und uns dauerhaft stärker machen. Das ist halt schon geil. Find ich. Wennst V druckst, tickt die Vergeltung. Oh, wer ballert da? Oh, leck, das ist aber fetter. Ist das eine Drohne, waren die vorher so fett? Okay. Naja, gut. Gehen wir wieder. Wir gehen mal wieder. Haben wir einen netten Aufzug irgendwo? Nicht wirklich, gell? Da müssen wir auch komplett außen rundum laufen. Da haben wir noch ein bissel was nicht aufdeckt. Sonst gibt's keinen Aufzug, der da netter ist. Naja, ist vielleicht dann nicht ganz so gut durchdacht, aber gut. Move, move. Move, move. Ab in den Aufzug. Got something on the tracker. Oh, got something on the tracker. Stopp. Bewegt sich das Mistviech? Safe position taken. Mir gehn ma unten. Dann gehn ma da durch. Abflug. Mir gehn ma unten lang. Net unnötig Munition verscheißen. Wobei, es gibt a XP, gell? Viecher zerpimmeln gibt natürlich auch XP, aber dann, ja, noch, wenn's e Alien, mir wissen ja net, das is ja, und je mehr Gegnertypen das kommen, desto, ja, spannender wird's, sag ich jetzt einmal. Weil man net weiß, sind's jetzt Menschen, da wo net gleich e Jagd beginnt. So, ab in den ersten Stock. Oder sind's Aliens, da wo ma dann wieder minutenlang gejagt werden und dann 5 Millionen von alle Seiten kommen. Und lauter so en Scheiß. So e Spiel im Hardcore-Mode. Hurry up, squad! More signals incoming! Is schon ganz interessant. So, more signals incoming. Das sind jetzt die Mistviecher, die da wieder im Lüftungsschacht drin hocken. Aber mir kommen eh da eigentlich sauber, hoppala, machen wir wieder nördlich dran. So. Einfach rechts durch. Einfach rechts durch und weg da. Haben wir en Safe Room. En Safe Room brauchen wir aber nicht. It's quiet. Too quiet. It's quiet. Too quiet. Come on, team! Schauen wir da einfach und jetzt gehen wir mal, die Hauptmission machen wir noch und dann fahren wir heim. Oh, da haben wir ein Terminal. Kamera aktivieren. Schauen wir mal, ob wir da was sehen. Sprengi is immer der Hackerman. Access granted. Und was haben wir da jetzt? Was genau bringt uns jetzt das? Ach, da. Time to egg hunt, Marines. Egg Hunt. Ah, da haben wir die ganze Karten, können wir dann aufdecken, okay. Da haben wir noch Kamera. Grab these med kits and take care of your boo-boos, squad. One can never be too careful. Boo-boos? Was für Boo-boos, Alter? Looks like our friends have taken over port control. Tread carefully. Ja, das deckt da Stickerl für Stickerl. Kann man da sonst noch was drucken? Nein. Das deckt einfach Stickerl für Stickerl. Das sind auch Live-Battle, also das is, da haben wir schon alles ausgeräumt. Und da waren wir noch nicht drin, da kommt man nicht rein, zumindest noch nicht. Ja, ich seh schon. Ja, ich muss da ganz ehrlich sagen, das is eins der besten. Oh, da liegt noch. Da liegt noch was. Wo müssen wir jetzt eigentlich hin? So, das Terminal hacken. Sprengi, Terminal hacken. Da hockt der Alien im Lüftungsschacht drin. Das is mir jetzt aber wurscht. Wir machen einen Hackerman. Terminal's been sabotaged. We're trapped. Die Schotttür ist offline! Might want to close this door while we look for a solution. Get me a stable SATCOM link. Broken terminal or not, I should be able to open that bulkhead door from here. You heard the lady. Find us a SATCOM uplink. That sector map could help us find the SATCOM and a path to the hostages. Ja gut, das haben wir schon alles gemacht. Finde das SATCOM. Und wo ist das SATCOM? Da hinten. Das heißt, wir gehen jetzt wieder da zurück aus. Move on! Alt, nördlich drehen. Kenn ich mich nicht aus. Bin ich wieder lost. Wenn wir da einer. Warum ist jetzt da zu? Komm ich von da nicht rein. Dann müssen wir in. Was sind wir? Oder wenn wir nicht rundrum kommen, dass wir durch so einen Gang gehen, wo so ein Mistviech drin hockt. Sprengi, Hackerman. Freiwilligen! Mir is wieder ein Resub! Bin jetzt auch da. Was hab ich verpasst? Grüße an die Nachschau-Squad. Ja, ein paar Depp und unfassbar gutes Spiel. Wie heißt das Game von Gears of War? Das heißt Gears Tactics. Das ist aber rundenbasiert. Aber es ist auch sowas. Hab ich auch, glaub ich, auf ein Wochenende durchgespielt. Eins der besten Spiele. Move on! Jetzt hat sich das Alien da wie durch Zauberhand aus dem Lüftungsschacht verpisst. Natürlich gut für uns. So. Oh mein Gott. Man, these critters have no respect for the furniture. Okay. Okay. Copy. Und irgendwo da haben wir eine Leichen. Let's see what's inside. Unangenehm. Unangenehm, unangenehm. Und da han jetzt halt Oa drin. Kemma nochschauen, vier Alien-Eier, und wenn ma da jetzt draufballern, kemmen wahrscheinlich wieder von alle Richtungen irgendwelche Mistviecher. Move! Move! Aber gut. Shit, it's coming to us. Come on, team! Facehugger, there. Schieß halt drauf, du Vollidiot! Bring him down! Oh yeah, don't mess with me! That gun's a freaking lawnmower! Wollt grad sagen, was? Oh shit, sie kemmen. So, mir verbunkern ma uns da in der Mitte. Mir looten ma des, mir looten ma des. Let's see what's inside. Was gibt's sonst noch zum Looten? Gibt's da sonst noch was zum Looten? Da is noch der, oder? Schaffen ma des noch in time? Denke schon. Plündern, Inventar ist voll. Okay. Nichts. Unten lauft also Mistviech umeinander. Stresslevel steigt. So, mir müssen immer noch den SATCOM finden. Okay. They're heading our way. Achtung, das machen ma jetzt so. Mir haben genug Command Points. Suppressive fire! Wenn das Mistviech da einerkommt, hat sie's sofort auf der Stelle. Aber es kommt nicht. Natürlich nicht. Come on, team! Na gut, gehen ma weiter. Nobody touch that shit! Was ist denn, oh, was ist das? Nobody touch that shit. Natürlich touchen ma den Shit. Shit, and over here. Ach du Scheiße. Bring him down! Ah, it burns! It burns! Hurry up, squad! Incoming! Watch out! Ah, that hurts! Jetzt kommen halt noch mehr. Jetzt kommen halt noch mehr. Stresslevel wird zu hoch, Kinder. Die haben wir jetzt da. It's a drone! Oh, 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 oh. They're heading our way! Verstecke, verstecke, verstecke. Contact! They really want this opened. Check your vitals, squad. Es kommen noch mehr, verpiss dich da in den Nebenraum. Nimmer kämpfen jetzt da, nimmer kämpfen, nimmer. It's a drone! Looks like they found us. Oh, shit. Let's rock! Grenade! Shit, man, he's gone! Na, jetzt muss der andere da verrecken! Kruzifix! Ist der jetzt da gestorben? Wo ist denn der? Der ist unten. Hä? Der liegt halt einfach unter der Map jetzt. Wer ist denn jetzt eigentlich gestorben? Sprengen! Nein! It smells good. Das war jetzt nix! Das war jetzt nix! Achtung, wo sind wir? 25, ja, die letzten 8 Minuten. Jetzt schauen wir noch schnell, wo wir da jetzt abgnippelt sind. Aber ja, jetzt wo's Spiel anfangt, jetzt haben wir in dem scheiß Aufzug da drin. Ah, es ist so ein gutes Spiel! Verdammte Scheiße nochmal! Was meinst, wie dermaßen schwer das Spiel ist, wenn du nicht pausieren kannst, sondern zumindest nur auf Halbmast bist? Zitronensepp, Pro-Tipp: Wennst die Eier mit dem Granatwerfer zerbimmelst, bevor die Facehugger rauskommen, wird kein Alien-Alarm ausgelöst. Das ist wirklich ein Pro-Tipp. Mein dämliches Hirn hat kurz drüber nachgedacht, wie macht sie's denn im Film? Ja, Flammenwerfer drauf. Hab jetzt lang gebraucht. Das ist also, mein Problem ist so ein bisschen, über alle Gameplay-Mechaniken schlau nachdenken ist ein bisschen schwierig, wenn ich die ganze Zeit im Stream mein Maul aufhaben muss. Da passieren ein bisschen viele Sachen gleichzeitig, aber es ist ein unglaublich gutes Spiel. Das Gameplay ist unfassbar gut. Unfassbar gut, Alter. Unfassbar gut. Jetzt ist die große Frage. Erst einmal merci an alle fürs Zuschauen. Ich weiß schon, wir haben maßlos überzogen, es ist halb 11. Allerwichtigster Punkt, es san schun dreiviertel fort. Am Freitag is Stream. 20 Uhr. Achtung. Mir müssen den da noch fertig bauen. Und ihr wisst es. Ja, das werden wir am Freitag tun, damit ich den Scheißdreck da endlich einmal wegraumen kann. Ich hoff, dass das einigermaßen hiahaut. Bis dahin werd ich mich mal noch befassen damit, wie man mit 1440p auf YouTube streamt. Das muss ja irgendwie gehen, irgendwo muss ich einen Fehler gemacht haben. Gibt's nicht. Und dann müssen die zwei Kameras eigentlich auch mit 4K hinkriegen oder mit 2K hinkriegen, dann wird das Bildl auch besser. Hoff ich zumindest, um Gottes Willen. Ja! So, is schun a Drum runnergefallen? Nein. Die haben wir natürlich nicht. So, warum fallt da a Drum runner? Wieso passt es da nicht rein? Weiß ich nicht. Jetzt geht's wieder. Moment, bin gleich wieder da. So, hintergestellt ins Eck. Das passt schon. Weißt du, ob's das Game auch für PS4 gibt und können wir das am Montag wieder zocken? Nächsten Montag werden wir wahrscheinlich nochmal eine Runde Dave the Diver spielen. Weil sich das alle gewünscht haben, da hab ich viele Kommentare gekriegt und im Chat haben da auch viele geschrieben, ja, noch mehr Runden, noch mehr Runden, und ich glaub, von dem Spiel haben wir noch nicht so viel gesehen. Das werden wir nächsten Montag tun und wir können nächste Woche gern nochmal am Mittwoch eine Runde Alien spielen. Dann ist die nächste Woche gleich a gmadi Wies. Wobei dann, aber dann muss langsam ein Spielewechsel her. Muss ich ganz ehrlich sagen. So gut wie's Spiel ist. Erstens, weil ich's durchspielen will. Offstream. Und zweitens, a bissl Abwechslung. A bissl mehr Indie-Games. So, jetzt passen wir schnell Obacht. Jetzt schau ich mal da in meinen super tollen halbwegs Streaming-Plan ein. Jetzt pass mal Obacht. Heute in einem Monat bin ich schon in der Sommerpause. Das heißt, wir sollten mal langsam einmal da drüber schmatzen. Und zwar, jetzt passt Obacht. Wir haben noch, ich lass jetzt den Stream am Freitag einmal weg, aber wir haben noch eins, zwei, drei, vier Wochen. Es sind in der Regel acht Streams, wahrscheinlich ein, zwei mehr mit Wochenendstreams, wo wir Spiele unterkriegen müssen. Ich tät gern noch Halls of Torment spielen. Das ist sowas wie Brotato, bloß ein bissel anders und sowas wie Vampire Survivors. Dann nochmal eine Runde Dave the Diver, gern nochmal eine Runde Aliens. Bitte lassen Sie es mich wissen. BattleBit. Ich weiß noch nicht. Schauen wir mal. Ich werd's wahrscheinlich einfach einmal spielen müssen, damit mir die Grafik wurscht ist. Aber wenn ich diese Voxel-Grafik sehe, kriege ich einfach einen seeren Abturn, dass alles zu spät ist. Du könntest auch offline zocken und dann nochmal ein bisschen mit Endgame-Content zeigen. Wenn das auch in Ordnung ist für euch, dann werde ich mal zusehen. Wenn ich offstream weiter, wäre das in Ordnung für euch, offstream weiter zu spielen? Ich werde es natürlich dann so gut ich kann erläutern, was ich gelernt hab. Öfter streamen ist gleich mehr Games. Bitte? Da ich auch nur ein Leben hab und mir Streamen nicht versauen mag. Gameplay größer Grafik? Nicht immer. Ein bissel eine Rolle spielt Grafik dann doch. Aber ja, mal gucken. Wir werden sehen. Dann werde ich natürlich erläutern, was passiert ist, ein bissel was zur Story erklären, was wir für Items freigeschaltet haben, was so passiert ist, was für Gegnertypen da sind und die Besonderheiten, an die ich mich erinnern kann. Und dann spielen wir halt ein bissel später im Spiel einfach weiter. Ich glaub, das ist jetzt bei so einem Spiel nicht ganz so schlimm. Ja, es kommen noch so viele gute Sachen in dem Spiel. Oh, der Mister Doggy, ich hab die noch gar nicht gesehen, Mister Doggy. Mister, oder Doggy oder Doggy oder ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. Mister TCC sag ich einfach. Du bist ja da. Du bist vorher mal gestorben. Oder hast einen Fuß verloren. Dann gibt's kurzes Intro, wer gestorben ist, wer neu im Squad ist, wer gut war, et cetera. Ja, genau, wie wir so ausgebaut haben und so weiter. Wenn das für euch in Ordnung ist, sehr gern. Der Sonntag Ruhetag schreibt: Achtung, Twitchler, beim YouTube-Chat kann man zwischen Top-Nachrichten und alle Nachrichten wählen. Das stimmt. Ich hab aber auch schon, das hab ich schon ein paar Mal gemacht, ich find, da ist nicht recht viel Unterschied, um ehrlich zu sein. Der Schnallnix schreibt: Bin raus, danke für die Unterhaltung, Triple F, Emotes, gute Nacht. Ebenfalls, Mister Schnallnix, merci fürs Zuschauen, Bussi aufs Nussi. Das tun wir. Also wenn ich, ich kann's natürlich auch nicht versprechen, ob ich so unfassbar viel Zeit hab bis nächsten Mittwoch, dass ich da lang einspiel. Aber wenn, dann machen wir's so. Das ist schön zu wissen. Shit it up. Vollidiot. Schau, dass du lang gewinnst jetzt. Oh, Mister Fox McCloud, merci für dein Fünfer, der jetzt da gleich einerschwappt. Info. Ich hab gelesen, YouTube passt die Auflösung an, wenn der Netspeed net passt. Für 4K, je nach Bitrate, brauchst 25 bis 60 Mbit, gegebenenfalls ist dein Upload zu langsam. Also der Upload gelangt auf alle Fälle. Ich stream aktuell mit 24 Mbit. Vielleicht müssen wir das nächste Mal einfach auf 30 stellen. Dann werd ich das beim nächsten Mal einfach probieren. 30 müsst auch noch gelangen. Allerdings ab 30 aufwärts wird's dann langsam happig, dass mir nur genügend Upstream übrig bleibt für Online-Games. Aber gut, ich hab zwei Profile eingerichtet im OBS bei mir da. Also mit Dankeschön für den Fünfer, um Gottes Willen. Dass ich, was ist, jetzt bin ich wieder hängen geblieben, Kruzifix. Ich hab da ein zweites Profil eingerichtet, das ist also gleich wieder umgestellt auf 1080p, das ist überhaupt kein Problem. Und ansonsten wird einfach runnerskaliert und fertig. Und ansonsten bleibt's halt einfach bei 1080p und dafür mit 12 oder mit 16.000 Mbit, damit einfach das Battle so gut ist, wie's nur grad irgendwie geht. Das war ganz geil, falls du im Discord bist, Fox McCloud, eventuell kannst du mir den Link schicken, wo du das gelesen hast. Oder einfach im Blädschmalz eine, den seh ich dann schon. Ansonsten werd ich jetzt da mal nochmal schauen. Hoppala. Hab ich mein Stream noch offen? Ja, hab ich. Ja, also 1080 ist das Höchste, was da ist. Aber das Battle schaut gut aus. Hintergrund-Battle schaut besser aus. Das Battle schaut im Allgemeinen besser aus. Die Webcam schaut besser aus. Text ist gestochen scharf. Also es ist auf alle Fälle ein Sprung nach vorn, was die Videoqualität angeht. Da brauchen wir nicht schmatzen. Ich glaub, wenn man ein bisschen zurück. Ja, und im Spiel, also ein Feature. Kann man bei Twitch im Livestream einfach mitten, geh mal von vor einer Stunde hin und schau, ob da, weiß ich nicht, egal. Also finstere Orte waren heute schon top. Es ist natürlich, ich kann nicht, wie soll ich das vergleichen gescheit? Ist ja eh klar. Ich mein, ich schau meinen eigenen Stream nicht an. Und im VOD danach kannst du das nimmer vergleichen, weil dann ist es zurechtgerendert und dann schaut das aus, wie es bei mir ausschaut. Aber während dem Livestream, ich glaube schon, dass dieser großer Sprung qualitätsmäßig vom Gameplay und mit 60 FPS und vor allem eben die Pixelerei bei dunkle Sachen und gleiche Sachen muss besser sein. Es gibt's nicht an. Da, ich seh sogar einen Ring und fast keine, ja, ein bissel zusammenpixeln tut es natürlich schon. Es wird's natürlich auch weiterhin, aber es muss Welten besser sein. Das gibt's sonst nicht. Live is live, das wird nicht gespult. Stimmt auch wieder. 1080p ist fein. Der Stream füllt eh nur ein Viertel vom TV. Mei, aber es gibt ja. Also finstere Orte waren heute schon top. Mister Bohrerbei. Komisch, aber mir kommen deswegen auch nur 12 Mbit an. Weil vielleicht regelt's YouTube dann automatisch runter. Kann natürlich auch sein. Ist ja dann sowieso wurscht. Dann ist ja Puffer nach oben so viel, wie es noch grad irgendwie geht. So, gibt's sonst noch irgendetwas zu sagen? Eigentlich nicht recht viel. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Spaß, das ist eines der besten des Jahres für mich bis jetzt. Lassen wir mal Last of Us weg. Ist eher Birger, alles gut mit 1080. Du, wir werden es ausprobieren und auszufinden. Zwischen 7 und 12 Mbit sind's nur mit dem Stream. Das sieht man mit diesen komischen, da kann man so Details einschalten, gell? Die seh ich da aber nicht. Ja, ist eh wurscht. Auf alle Fälle, Friends of the Sun, der letzte Stream ist am 2. August. Das ist in unter 4 Wochen. Heilige Scheiße. Eins, zwei, drei. Ja, ist in 4 Wochen. Jetzt weiß ich bloß nicht, ob der, ja, letzter Stream ist am 2. August. Dann ist schon wieder Sommerpause. Wo zur Hölle ist die Zeit hingegangen? Wo ist die Zeit hin? Weiß ich nicht. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Aber da werde ich die nächsten Streams sowieso ein paar Mal öfter darüber sprechen. Kaum aus dem Urlaub da, ist er schon wieder weg. Das, wie halt immer. Weißt du selber, was ist. So. Friends of the Sun, vielen Dank fürs Zuschauen. Like nicht vergessen, die Scheißglocken aktivieren. Wichtiger denn je. Grüße an den Nachschau-Squad, Triple F an die Moderatoren, Hashtag schö Drapse. Und dann wünsche ich euch noch viel Spaß beim Schleudern, Kinder. So schaut's aus. Ich glaub, es war halt lang genug. Na, du darfst keinen Urlaub machen. Ja, bist du schon. Ich muss auch mal Urlaub machen. Strapse, 800 Prozent Zusatzwert und heute lassen wir uns mal ein neuer Hashtag einfallen, nimmer „Grau ist das neue Schwanz“, sondern „Schwanz ist das neue Schwanze“. So. Linse, mir essen widder en Resub noch schnell hinten nei. Servus miteinanner, hauen Sie sich hinein. Und jetzt schleicht se. Heit is Barkel mit deine drei Pullis kemma. Herr Luftensteiner, das muss ich schon noch kurz anmerken. Erst einmal merci fürs Einkaufen von drei Pullis. Zweitens, ich hoffe sehr, Ihnen gefallen die Pullis. Das ist das Allerwichtigste. Und Mister Nico Sander, merci für deinen Resub. So, und jetzt ist Schluss. Geht's Handpanzer von. Ich wünsch euch was. Wir sehen uns am Freitag um 20 Uhr. Bauen wir BD-1 fertig. Schauen wir, dass wir ein bissel schneller fertig werden als auf 5 Stunden. Das war toll, sonst fallt mir wieder das Kreuz ab. Und jetzt verpisst euch, sonst, Scheiße! Was ist denn das? Was kommt denn noch im Oktagon? Ja, Stereo-Oktagon, scheiße, zwei Oktagon. So, habe die Ehre. Ah, die Tröte darf man nie vergessen. Habe! Muss klangen. Darf ich nicht so laut, sonst hat der Gnädel Angst. Alle in den Chat. Oh, jetzt verpisst euch. Habe die Ehre. Bin ich noch nicht gewohnt, dass man da einfach nicht draufdrücken kann und dann ist es beendet. Sie können die Verbindung nicht wiederherstellen. Ja,